Mikrofontest, Busen, eins, zwei. Bin unschlüssig, ob's Mikro... Ich sag's euch, was ist, ich sag's euch gleich, was ist, ich hab mit den Mikrofoneinstellungen umeinander gespielt. Aber jetzt sag ich, ich hör mich selber. Das hört sich schon mal gut an. Das ist schon mal sehr gut, pass auf. Busen eins, zwei. Eins, zwei, Busen an Busen. Busen eins, drei. Schmidti! Blub! Merci dir. Hobby! Tschicks, merci dir! Servus, Meister! Fangen wir an, 2 Stunden Zaun bauen! Das wird das Beste, wird mir eigentlich seit Anbeginn der Zeit. Merci dir, erst einmal. Sitz ich da. Ich bin's der Birger, sagen wir erst mal, Mika, irgendwas mit 20 Uhr, keine Ahnung, heute wird 2 Stunden lang Zaun baut! Ihr wolltet es so! Dann kriegt ihr's auch so. Hab ich die Ehre, Birger. Jetzt fucking schöner Stream. Weißt du, was ist? Komm her, lass dir ein halbes Schmecker, Bussi aufs Nussi, merci dir. Benachrichtigung, 40,6 zu spät, 40 Sekunden zu spät. Wo bist denn du? Bist auf Twitch? Musst YouTube-Glocken aktivieren. Das hilft nicht. Das hilft nicht, Kinder. Das hilft nicht. So, wie schauen wir aus? Mit dem heut zwei, sollte man heute mal ausprobieren. Seit Anbeginn der Zeit wollte ich schon immer mal ausprobieren. 2 Stunden lang im Stream einfach nix sagen. Einfach nix sagen und einfach dahin tun. Und das einmal so machen, wie es die anderen dären gern. Und sich dann wundern, warum bloß eineinhalb Leute zuschauen. Tät mich interessieren. Tät mich interessieren, was passiert, wenn wir heut 2 Stunden lang den Zaun des Todes bauen und ich mach das einfach unkommentiert. So wird übrigens der Diablo-Stream ausschauen. Also vielleicht noch nicht am Freitag, aber ich sag einmal so, in unserer Stream-Eskalation im Juni dann geht das schon wieder los. Hey, hört ihr den Ton? Das war wichtig. Marvel Sepp, der Chef, denkt dran, heute Gebäudeschaden ausbauen, hab ich schon gemacht. Aber schöner Stream, warum ich das schon gemacht hab, ich hab nicht weitergespielt, keine Sorge, aber ich hab was probiert, das erklär ich gleich. Ich ahne nämlich, wenn ich da nach links schaue, ahne ich schon wieder eine Eskalation, dass wir uns jetzt ungefähr 68 Mal anhören müssen. Merci dir, Marvel Sepp. Als ob du 2 Stunden nix sagen kannst. Ja, das ist das andere. Ich müsste mein Mikrofon nehmen und aus dem Fenster werfen oder so. Gut, dann hab ich noch acht, die da umeinander stehen, aber dann, ich weiß es eh, was es ist. So, ich hab mir ein bissel mit den Mikrofoneinstellungen gespielt. Es wär ganz geil, wenn ihr heut einmal ein bissel drauf aufpasst, ob vielleicht, wenn ich mal wirklich kurz einmal start bin und dann zum Schmatzen anfange, vielleicht ein bissel leiser bin, ob mein Anfang ein bissel abgeschnitten ist oder wenn ich volle Kanone da reinblähe, ob's übersteuert und ob es sich trotzdem noch passt und so weiter. Ich hab mir mal jetzt wirklich Zeit genommen und hab mich da damit einmal gespielt und das ausprobiert und mal angeschaut, was da andere so dazu sagen und so. Aber ich mein, vielleicht, ja, übersteuert noch, dann ist's noch, gut, ein bissel übersteuern darf's. Ein bissel. Ein bissel. Sonst wären wir nicht bei, das sind Sachen, die werden sich nie ändern. Leut, chillt die Kniescheibe! Oh, Katzel, merci dir! Hast noch kein Fichtenmoped? Nein, ich weiß gar nicht, ob's überhaupt eins gibt. Braunfettzölibat, sind Baumkronen königlich? Ich will jetzt eine Ananas. Du bist der kaputteste von alle da herin, das wissen die Leut bloß nicht. Nasenmann, merci dir. Hallo, Drittbürger. Das erste Heftel vom Trachtmeinen ist gekommen und ziemlich top. Lob an dein Spätzl, das kannst du, ja, ich glaub, er schaut nicht mehr regelmäßig zu, aber des Öfteren. Danke! War ein paar schöne Zuckerl dabei wegen dem Squad. Alle einen schönen Abend. Du hast ein Fragezeichen geschrieben, das weiß ich nicht. Das musst du wissen, ob Zuckerl dabei waren. Ich hoff's. Wir haben es extra ausgemacht, dass wenn ihr's dazu schreibt, dass er noch ein paar Zuckerl reinlegt. Ich hoffe, ich hoffe. Flo, halt drin, Sektion Saufland anwesend. Heut ist Mett-Mittwoch. Das wird ein guter Stream, ich freu mich auf einen guten. Ist heut Met-Mittwoch oder Mett-Mittwoch? Insider wissen, dass heut vielleicht auch ein bissel Mett-Mittwoch ist. Aber mehr mag ich da jetzt schon nicht mehr drüber schmatzen. Merci, Flo. Wieser, merci für den Fünfer. Der heut mal kein Bardienst. Freu mich auf die Unterhaltung. Bardienst. Wer macht denn aber am Mittwoch? Ja gut, am Mittwoch. Ich mein, irgendjemand, gibt immer jemanden, der morgen frei hat und heut das Saufen anfangen. Den muss ja jemand bedienen, was ist das? Aber zwar, Schnurzelpurzelchen. Flachwitz des Tages. Wie nennt man ein islamistisches Reh? Bombi. Ich bin dafür, dass wir den nicht mehr Flachwitze des Tages nennen, sondern Schwarzwitze, also nicht schwarzen Witze, sondern Black, ich weiß nicht, wie wir's nennen. Schwarzer Humorwitz des Tages. Hashtag Bombi. Zauberhaft. Zauberhaft. Merci dir. So, Schluss jetzt. Also jetzt passt auf. Wir haben ja am Montag kurz einmal drüber diskutiert, wie wir eventuell einen Community-Zirk machen. Hab ich heut probiert, dass ich mein Singleplayer-Savegame in Multiplayer umziehe, blablabla, hab ich alles gelesen, wie man das normalerweise so macht. Erstens, das haut nicht gescheit hin. Zweitens, hab ich keinen Bock, dass mein Savegame dann kaputt ist. Drittens, gibt es keinerlei Moderationsmöglichkeiten mit Passwort auf dem Hosting oder sonst irgendein Scheißdreck. Und schwierig. Schwierig. Tut mir selber auch ein wenig leid, hätt ich gern gemacht, weil's mit Sicherheit zumindest Mir spielen es eh bloß noch nächste Woch, sag ich dir, was is, dann is nämlich Resident Evil 4 da und The Last of Us da. Und vielleicht danach dann irgendwann einmal nochmal, vielleicht kommt sowas nochmal halbwegs anständig. Leute, jetzt chillt die Kniescheibe, was is denn da schon wieder? Gibt's schon wieder irgendwas umsonst da? Mister Psycho Games, hau dit, Grüße aus der Oberpfalz, was arbeitest du eigentlich so? Ich bin Mediengestalter und kümmere mich um Online-Shops. Mehr mag ich jetzt noch nicht sagen dazu. Mach weiter so, Montag und Mittwoch ist Birgerpflicht. Vielleicht bald auch die Woche übrigens auch am Freitag. Ganz furchtbar wichtig. Ganz furchtbar wichtig. Ja? Freitag um 4:30 wahrscheinlich. So was. Um 5 geht der Login in Diablo 4 und dann werden wir sofort anfangen. Wenn Warteschlange ist, machen wir ein bissel Blödschmalz und dann, wenn wir reinkommen, und dann werden wir da mit 2, 3 Stunden umeinander. Ich hab den Rest auch noch nicht mal vorgelesen. Austrian! Wie ist denn, oh, ich glaub, Die erste jemals getestete Matratze ging mit mir zur Schule. Ich hab bloß gehört, die beste jemals getestete Matratze ging mit mir zur Schule. Hat die zufällig Katrin geheißen? Oder Ursolar. Ursolar ist die meistverkaufteste Matratze im Kurdorf drin. Austrian, merci dir, was soll ich sagen? Ich sag eh schon nix mehr. Auf einen geilen Stream, viel Spaß. Ja, dir auch! Nicht bloß uns! Versteh ich nicht! Ich hab sowieso Spaß, ich darf Computer spielen und darf Blödscheiß labern. Was? Versteh die Frage nicht. Herr Lutz, merci für dein Zwickel. Grüße vom Steinmetz aus Aschaffenburg. Vom Steinmetz. Steinmetz. Ah, das ist der Dialekt at its finest, Alter. Stormetz darf man mir bei uns schreiben. Stor, nicht Stoi. Ich hoff, dass ich mich nicht komplett vertue, aber egal. Schöne Grüße zurück, Herr Lutz, merci dir. 5,5 Nasenmann, Ausrufezeichen, war keine Frage mit dem Zucker. Okay, passt. Das muss man nicht per Donation sagen, du Zipfel Adam. Merci dir. Hubert, merci für deinen Zehner. Kauf dir ein neues Leben. Ja. Das hab ich auch dringend nötig, Alter. Merci dir, werd ich machen. Ich streng mich an. Ich investier's in Bitcoin. And it's gone. Flo, merci. Der Araberwitz am Montag hat mich übelst gekriegt. So, wenn man da keine Witze nicht machen darf drüber, dann muss ich sagen, dann mag ich auch nicht mehr da sein. Dann darf ich mir wirklich gerne ein neues Leben kaufen. So, hab ich jetzt sonst noch jemanden übersehen? Ich glaube nicht. Muss ich wieder aufscrollen. Passt. Leute, Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen. So, nochmal, hab ich irgendwas vergessen? Nö. Ja, ich hab auf alle Fälle probiert, das Save Game um zum Ziehen und das hat nicht so hingehört, wie immer das Ding, und dann ist wieder irgendwas hin und keine Ahnung. Der Ego schreibt, die Diablo 4 Beta schon runtergeladen, nicht wie halber. Ich hab's erst vor, ich glaub, um 7:30 hab ich's mitgekriegt, dass man Diablo 4 auf Beta umstellen muss und dann kann man Installation drucken. Der Pre-Download ist seit heute 17 Uhr verfügbar, hab ich mitgekriegt. Danke an die Wifin. Die hat's, ich weiß nicht, wo sie's gepostet hat, bei uns in Discord auf alle Fälle. Und ja, ist halber runtergeladen. Es ist 85 Gigabyte groß ist. Ich hab eine 250er Leitung, das interessiert mich jetzt nicht so stark, muss ich sagen. Ja, was soll ich sagen? Schon wieder ein Monat vorbei, zeh fix. Franz, wir haben Mitte März. Was zur verfickten Hölle eigentlich? Haben wir sprichwörtlich, also es ist halt der 15., haben wir sprichwörtlich Mitte März. Weißt du, was ist? Da krieg ich schon wieder einen Schlaganfall. Wo zur Hölle ist die Zeit gegangen? Weiß ich nicht. Der Nickelnator schreibt, Hau dritt, Birgertime! Nein, jetzt hab ich mich vertan, das war Skylights. Der Nickelnator hat geschrieben, humane Anzahl an Donos. Ich mag's nicht verschreien. Ich will es nicht verschreien. Alles cool. Dankeschön. Warte mal, was schmatzen in die ersten 10 Minuten? Das ist ganz was Neues. Ich weiß gar nicht, was ich schmatzen soll. Bin schon wieder nicht gewohnt. Ein Haufen Leute schreiben Servus. Und jetzt grüßen wir erstmal einen Haufen, als wenn wir's alle machen, wenn nichts zum tun ist. Habe die Ehre an den YBO und den Rest der Mods, an den Chicklix, an den Ref Ref, an die Sabrina, an den Schnackslix, an den Kaisen, an den Spitchu, an den Markus Lutz, an den Nightbot, der sich auch mal wieder einer bequemt. Dankeschön. An den Warbeard, an den Herrn Mitter, an die Bettina, an den oder die D17, das wissen wir nicht. An den Captain LSD, an den Riesemike, an den Flo, an den Herrn Baumgartner, an den Mainmaker, an den Warbeard, den glaub ich haben wir schon gehabt, aber es ist mir wurscht. Ja, schau hier, so lockt man die Leute einen Haufen Dritte raus. Hä? So erzeugt man Chat-Interaktion. Hauptmann! Metal, Leute! Ja. Birger ist das höchste Wesen, ja. Und wenn ich zum Schreien anfange, dann leichte, wenn ich meine 5 Jahre Kampfsport-Erfahrung auspack und einen Roundhouse-Kick mach, dann leicht ich golden. Muss man wissen. Franz! Schon wieder ein Monat vorbei. Hey, das hab ich doch grad schon gelesen. Das ist jetzt zuerst so eingeschrieben und dann per Resub. Egal, kriegst die Tröte. Küsschen! Oh, das war die kurze Tröte. Ah, so. Der DBFPV schreibt, Spui jetzt, ich bin grantig, ich lach mich tot. Das sind aber die Leute, die noch nicht so lange dabei sind. Das machen wir jetzt seit über 4 Jahren so, dass die ersten 10 Minuten Scheißdreck gelabert wird und um Punkt 10 nach, und jetzt ist 10 nach, fangen wir an, jetzt kommt der Leffler-Sepp nochmal schnell. Aber währenddessen kann ich schon mal das Spiel starten, was es selbst ist. Löfflersepp! Meinst, der Baum von deiner Hütte wächst wieder nach wie die anderen? Das ist eine gute Frage. Wahrscheinlich, wenn der nachwächst, in dem Moment plupp, fliegt wahrscheinlich das verdammte Baumhäusl davon. Luke, merci für den Zehner, Bussi aufs Nussi, so, Schluss jetzt. Scheiße, ich muss mir noch in mein Stream Deck, muss ich mir noch einen Button, einen X-Button einbauen, damit ich die Alerts da muten kann. Das hab ich vergessen beim Neuaufsetzen. Ja, egal, machen wir so. So, geht also. Wir spielen heute weiter. Übrigens, heute nix Hogwarts. Ich mein, das wird der Letzte jetzt schon kapiert haben, schon langsam. Wir spielen heute kein Hogwarts, sondern Burm vom Wald. Herzlich willkommen. So, Einzelspieler, weiterspielen. Warme Stimmung. Wir haben ja mittlerweile an Tag 9 übrigens. Und ja. Wie Sie sehen, ich hab da nicht weitergespielt. Obwohl ich eigentlich schon gesagt hab, so, ihr werdet mir doch jetzt nicht wirklich 2 Stunden lang beim Zaunbauen zuschauen. Darum hab ich mir gedacht, weißt was, wir machen mal eine Seite fertig. Eine lange Seite machen wir fertig, schauen wir mal, wie lange das dauert. Und dann gehen wir mal auf Höhlenexpedition in die andere Richtung von der Insel. Was halten Sie davon? Na? Hat ja jeder ein bissel was. Ein bissel was zusammenbauen. Und ich tät gern noch so einen Angriff von den Typen abwarten, weil ich gern sehen tät, sind sie so dumm und laufen einfach in den Zaun rein und funktioniert er überhaupt? Das ist der Rimi-Frage. Simon! Das ist der Schimmer! Kriegst auch die Tröte, pass auf. Ich hab noch nie eine Tröte gekriegt. Fix, auf geht's. So, das war die Roundhouse-Tröte. Bei der fange ich übrigens auch manchmal an, golden zu leuchten. War nur für dich, Herr Schimmer. Simon! Merci für den Zwickel, 50. Bussi aufs Nussi. Schluss jetzt mit Donations! Wir bauen jetzt unser Häusl um ein paar Meter zusammen. Weißt du, was es ist? Hey, geht der Chat noch? Oh, ich muss runterscrollen, sonst kann ich nichts mehr lesen. Hoppala, Entschuldigung. Das ist ein guter Plan, warum nicht? Zauberhäusl? Zauberhäusl wo? Was für Zauberhäusl? Besser war's, wenn er funktioniert. Ich hab meinen nämlich nach deiner Inspiration gebaut. Oh, funktioniert er nicht? Der funktioniert schon. Jetzt scheißt er mir nicht ins Hosel. Da! Hängt er schon drin, ah? Servus, grüß Gott miteinander. Ich weiß sowieso nicht, wo sind die eigentlich letztes Mal hergekommen? Was sind denn das für aufgeblaste rote Vollidioten da? Was ist das da? Tu mi Kopf vorbei. Oh. Geht das überhaupt? Kommen die in die Fetten? Wieso kommen die aber auch nicht umeinander dran? Sind die zu fett oder wie sag ich? Oh, ja. Oh, shit, Virginia ist immer noch da. Das ist die Gute. So, was haben wir jetzt erst wieder? Oh, da liegen ein Haufen Leichen umeinander. Das kann ich mich schon gar nicht mehr erinnern. An den kann ich mich noch erinnern. Fettsack. So, erst mal Hack ins Kreuz, damit nichts passiert. Ein paar Steine zusammenklauben, wunderschön. Weißt was, die verbrennen wir. Ab in die Knochenfabrik mit euch, ihr Kretins. Was ist da los? Gichtfotzen! Witze über Rollstuhlfahrer sind ein absolutes No-Go. Ja. Und die, die am meisten lachen, ich hab den Witz schon verstanden dahinter, aber trotzdem muss ich da immer dazu sagen, die, die da am meisten lachen, sind Rollstuhlfahrer, weil sie auch endlich genauso normal behandelt werden wie alle anderen. Aber das sind Sachen, die verstehen Behinderte nicht. Hilft nicht. So, die werfen wir eine ins Feuer. Jawohl! Ja, eine Träglet mit einer angesorgten. So, jetzt schauen wir mal. So, du kannst nicht mehr tragen, kleine, haben wir alles? Oh, der schreckt mich kurz mal. Also, der Zaun tät jetzt schon so ausschauen, als tät er funktionieren, ich weiß es nicht. So, was ist denn eigentlich mit dir? Steigst du, musst du da jetzt mal, du bleibst da, du bist der Gute. Du bist der Gute. Und ich glaub, wir lassen dich auch in deinem Badeanzug drin, das ist gut, oder in deinem Babystrampler oder was auch immer das ist, was weiß ich. So, die Frage ist jetzt, was tun wir jetzt mit den restlichen Idioten da? Jetzt haben wir da mal einen Speer. Schluss jetzt, Undrummable. Der andere macht jetzt übrigens auch TikTok-Tänze. Auf geht's, zeig's der Aff. Auf geht's, ich zeig's der Aff. Ich weiß nicht, ich kann nur mutmaßen, wenn's meinst, und da tät mich nix wundern. Ich hab gemeint, es geht nimmer peinlicher zum Fremdschämen, aber das brauchen wir gar nicht anschauen, um zu wissen, okay, es geht noch peinlicher um Fremdschämen. Zum Fremdschämen. Warum genau hat sie drei Haxen? Ich weiß nicht, ich glaub, sie ist Tschernobyl, Alter. Bin mir nicht sicher. So, Kinder, what's the plan? Ich tät vorschlagen, ja, einen Zaun ausbauen. Ja. Das ist jetzt, wenn man den nicht mit Steinen befestigt da, dann, und er ist ja offensichtlich da reingelaufen, dann gingen die kaputt. Das ist natürlich nix. Deswegen, es ist die Frage, können wir die da überhaupt hinbauen? Also warte mal, können wir die da überhaupt hinbauen? Es wird eh schon wieder finster, da müssen wir dann mal schlafi, schlafi gehen. Jetzt müssen wir mal schauen, ob wir da überhaupt hinbauen können. Warte mal, können wir da dazwischen? Ja. Okay. Okay. Ja, genau. Machen wir einfach, machen wir genauso weiter. Und diesmal nicht so viel labern. Ein paar Meter machen. Ja. Mal so. Alles gut. Gut. Mal so. Laufen wir nicht selber ein, sonst sind wir wieder im Arsch. Mal so. Da liegt auch noch einer von den Arschlöchern. Ich hab noch einen mehr gefunden, den werfen wir auch noch schnell. Da ist ja immer noch einer da! Hey, Virginia, Alter, der springt einfach am Baum auf. Du, schieß emol den runner. Hey, gute Frau, was is mit dir? Net davonlaufen. Da oben am Baum hockt er. Bist du besoffen oder was? Ich seh ihn einfach da. Wirf mer ihn da ins Feier, damit nix passiert. Jawohl. Oh, da haben wir einen Haufen Knochen schon. Haufenweise Knochen, die nehmen wir alle mit. Hinten drin. Oh, jetzt wird's aber stockfinster. Also ich hab in die Patch Notes gelesen, passen jetzt da nimmer mehr Knochen rein. Is das dei Ernst? Ja, gut. Ich hab in die Patch Notes gelesen, dass man nimmer schlafen kann, wenn Gegner in der Nahe sind. Oh, das werden wir jetzt einfach mal schnell ausprobieren. Werden wir mal schnell sicherheitshalber speichern. Das haben wir letztes Mal schon gelernt, nicht dass das Spiel wieder abkackt. Und immer. Oh. Ich glaub jetzt nicht, dass das gegangen ist. Seh ich das richtig? Ich glaub nicht, dass das gegangen ist. Müssen wir mal schnell was essen. Oh, und Lehm haben wir auch nicht recht viel. Essen wir mal schnell was. Ich weiß nicht, ob's das super bringt, ich glaub nicht, aber besser wie nix. Und dann, glaub ich, gondeln wir uns einmal mit Medizin ein, weil wir haben ja wirklich hart im Arsch. Wenn uns der jetzt wieder einmal haut, ist wieder alles beim Teufel. Wenn's dich angreifen, wirst halt direkt wieder wach. Ach so. Also haben wir jetzt im Prinzip gar nicht. Warte mal. Da mit Taschenlampen her, die haben wir auf dem Sechser gehabt. Also, mit Taschenlampen her. Tun da so. Ja, wie bringen wir den jetzt um, dass ich da? Wo jetzt eigentlich? Da draußen hockt er. Hey, Chef! Gibst du mir her, oder was ist mit dir? Ich hätt da so einen lustigen Zaun aufgebaut. Lauf jetzt einmal rein da oder so. Du mit Speer her. Haben wir mit dem Speer oder irgendwas? Nein, haben wir nicht. Tu mir das Hacke her. Ach, er ist in eine Falle eingelaufen, seh ich das richtig? Ich erlöse ihn einmal schnell von seinem Leid. Warte mal. Hey, Chekhov. Ah. Einfach die Fotzen eindroschen. Also, du kommst eigentlich auf den Scheiterhaufen, damit nichts passiert. Da, auf mit dem Schund! Mach die zu. Mach die zu. Warum hat denn sie jetzt nicht? Gut, vielleicht kann sie in der Finstern nicht schießen. Das war halbwegs, weißt du schon. So, nochmal speichern. Man kann gar nicht oft genug speichern, dauert nicht lang. So, jetzt schlaf! Kill! What? Ja, was ist denn jetzt, Alter? Ist jetzt Wind? Gibt's da Jahreszeiten? Möchtest mich verarschen? Okay, jetzt ist Winter. Ich weiß jetzt nicht, mit deinem Babystrampler sie. Da kriegst Hämorrhoids, gute Frau! Verstehst du? Da kriegst du Hämorrhoids, du kannst dich nicht einfach so in Dinger hocken. Moment, was ist denn jetzt? Alter, dir ist kalt, mache mit Stöcken ein Feuer. Du bist durstig, du bist. Ja, jetzt, Alter, wie soll ich denn da ein Feuer machen, wenn. Moment, Feuer. Bruder. Schmilzt das dann da rundrum, oder wie läuft das denn? Jetzt müssen wir nochmal was essen. Ja, wo ist denn der Kevin? Kevin! Hol einmal ein paar Fisch! Gibt's überhaupt Fisch, wenn alles gefroren ist? Ja Gott! Das sind völlig neue Bedingungen! Kevin! Fischi! Hol Fisch! Und... Na, nicht fallen lassen, das wirft uns in den Schnee. Jetzt, Moment mal. Ihr Vollidioten, müsst ihr da jetzt mal eigentlich über den Zaun so umlaufen? Der zieht euch da. Warum denn? Ja, ja, Daumen nach oben. Nice, very, very nice. Ich weiß nicht, was du hast, aber wenn jemand kommt, dann schießt bitte da. So, danke. Jetzt warte mal, tu mal Steine her. Tu mal Steine her. Machen wir so. Kann man da überhaupt noch was befestigen? Wie läuft das jetzt? Das müssen wir die erst einmal umhauen. So, ich tät jetzt vorschlagen, wir machen mal die eine lange Seite, machen wir. Dann haben wir zwei Seiten mit dem Zaun und dann schauen wir mal, wie die Gegner reagieren, ob sie herkommen und so weiter und da reinlaufen und ob er überhaupt funktioniert. Das ist schon eine berechtigte Frage, so ist es nicht. So, mal alle umhauen. Die unteren müssen ja nicht so dicht beieinander, oder müssen die unteren so dicht beieinander sein? Ja, cool ausschauen tät's natürlich schon, aber die haben schon dicht genug beieinander, das passt schon. Das passt schon! Ja, jetzt tu die Laben an, sonst du kannst ja alle 5 Zentimeter nicht mehr. Mei Virginia, was ist denn eigentlich mit dir? Kannst du mal irgendwie, ich weiß nicht, kannst du mal irgendwie 5 Sekunden irgendwie ein Hirn kriegen? So, was mich jetzt aber viel mehr interessiert, ist, ob man da die Steine überhaupt noch anständig sägt dann. Warte mal. Ah, das hab ich nämlich befürchtet. So, so, so. Okay, man sieht das weiße Ding dann auf die Steckern. Okay. Ah, es schaut schon gut aus. Schaut schon gut aus. Aber in Grün hat's mir besser gefallen. So, Alter, was ist so? Schneelandschaft ist auch irgendwie immer cool. Schau mal, wie viel Steine haben wir mit dabei? 400. Seit wann gingen da so viel Steine aus? Das wollt ich grad sagen. Das waren jetzt aber schon ein wenig, ein paar gar viel. Hol ich nochmal ein paar Steine her. Kevin, wenn du fertig bist mit Fischen. Ja, du hast einen! Kevin! Ach, Kevin. Weißt was? Hol Fisch, mir geben. Hol Fisch, mir geben. Hast ihn jetzt wieder ins Wasser eingeworfen, du Dorftrottel, du. Weißt schon, wir haben Hunger und Durst, ich weiß eh. Unser Feuer ist auch nimmer an. Überall liegen die scheiß Knochen umeinander, die keine Sau braucht. Tu mal, weiß ich nicht, bauen wir mal irgendwas aus Knochen. Wie baut man was? Bau was aus Knochen jetzt. Ein Tisch. Kann man einen Tisch aus Knochen bauen? Möbel. Ja! Knochenstuhl! 15 Knochen, ein Schädel. Den bauen wir. So, Knochenstuhl. Jetzt sitzen wir doch ins Wasser ein. Das ist es. Schandeckerl. Den stellen wir da so her. Jawohl. Jetzt pass auf, kann ich das selber reinwuchten? Ja, kann ich. Und schon ist er fertig. Das ist aber ein zauberhafter Knochenstuhl. Sitzt sie jetzt in dem Stuhl da drin, oder was? Was ist denn mit ihr? Die hat schon ganz blutige Füße. Hast jetzt geniest, oder was war denn das jetzt? Was hat's denn jetzt? Jetzt hat's mir was gebracht. Was ist das? Aloe Vera! Was tu ich mit fucking Aloe Vera? Was weiß ich denn? Gib Stein. Zünd mal das Feuer an. Bau dir doch eine Rüstung. Ja, das macht durchaus Sinn. Das werden wir auch machen. Aber da brauchen wir jetzt mal Klebeband dafür. Für jedes Rüstungsteil und dann kriegen wir maximal drei zusammen. Und das ist der Teil, der mir ehrlich gesagt nicht so super gut gefällt. Weil das Klebeband kann man auch für andere Sachen brauchen. So, was ist? So, Kevin, wie wär's jetzt mal, wenn du mal was zum Essen bringst? Hast du mir jetzt einen Fisch reingeworfen, oder was hast du denn jetzt da? Ich seh ja nix vor lauter Dings da, vor lauter. Was ist denn eigentlich mit dem Feuer? Was hat denn das für ein Scheißproblem? Warum brennt denn das nicht? Da hab ich schon zum 15. Mal, muss man vielleicht ein Holz nachwerfen. Vielleicht ist das der Grund. Ja gut, bin ich schon dort. Tu mal, weiß ich nicht. Tu mal, hau mal den Baum um. Hau mal den Baum um, ein wenig Feuerholz. Tu mal ein wenig Feuerholz her. Wunderschön. Hey, ja, wir brauchen was zum Essen und zum Trinken. Oh, wunderschön. Wunderschön. Kann man überhaupt noch Fisch fangen, wenn man. Schau mal in den Beidel. Stimmt, den haben wir ja auch noch. Eine in den Beidel. Aber vorher machen wir noch schnell den. Machen wir so. Machen wir so. Irgendwie lässt sich das Ding aber schöner hackeln. Brauchen wir ein wenig Feuerholz. Und da braucht man die Viertelstickerl. Ah. So. Nehmen, nehmen. Ja, kann man nicht nehmen. Machen wir so. Brauchen wir mehr Feuerholz. Das kann ja nicht. Wieso kann denn jetzt das Feuer da nicht brennen? Lass den Kevin doch die Fische aufheben. Macht er das? Kann ich ihm das so. Oh. Das scheiß Feuer hört aber auf zum. Gut. Nee. Hör auf! Wieso hört denn das Feuer aber auf zum Brennen? Weil's nicht im Schnee drin liegt. Ja, irgendwo ist mir schon klar, aber wie soll ich denn dann jemals ein Feuer ankriegen? Du musst das Holz erst noch hälfteln. Das glaub ich nicht. Tu mal hin. Da, das glaub ich halt nicht. Weil ich's nicht hälfteln mehr kann. Das tut er normal automatisch, wenn er's ins Feuer einwirft. Ich glaub, das ist da zu tief im Schnee drin. Lang auf E bleiben. Tu mal. Muss man's nochmal anzünden, zum 50. Mal. Im Feuer ist's kalt. Healing, rote Linie abwarten und hälfteln. Healing. Aber der, oh ja, tatsächlich schon. Okay, okay. Er wirft's einfach weg dann. Ich wirf jetzt da mehr Geld ein. Damit nix passiert. Da. Vielleicht müssen wir's nur einmal groß machen. Ja, weil rundrum schmilzt der Schnee schon. Ich seh's schon. Jetzt geht's wieder aus! Kruzifix, weil's aber runnerschneit. Vielleicht braucht man mehr doch. Vierteln, du kannst das nimmer weiter auseinanderhauen wie so. Das macht er normalerweise, wenn du ans Lagerfeuer gehst, das brennt. Es ist ja Feuerholz drin. Ich seh's ja. Ich seh, vielleicht müssen mer uns e Plattform bauen. Tu mir e Plattform her. Tu mir e Plattform her. Ich glaab eich ka Wort mehr. Ihr verzählts mir lauter Gockelmockel. Gockelmockel verzählts mir. Tu mir Boden. Geht das überhaupt? Oder muss ich da en Rahmen erst bauen? Clubverreckts, ja, es is halt aa ganz schlau, e Feier auf em Fußboden. E Feier. Jetzt wart, wo tun mer das hin? Das tun mer ganz da oben auf, so. So, nein, tu das weg. Mache mer so. Ja. So. Mein Gott, schief is es aa noch. Kann mer das da schon ohne bauen? Ja, komm mer! Ja! Was is denn das wieder? Was is denn das wieder für e Konstruktion, Birger? Vielleicht brauche mer wieder mehr Dach! Wo sin jetzt die ganzen Baumstumpfen hin? Da war noch viel mehr. Was is denn alweil mit dem Spiel? Warum is denn immer alles fort? Ich bin narrisch. Gut, ich hab bloß zwei da oben geholt, gell? Ich weiß jetzt aa net. Jetzt wart einmal, mache mer so. Das macht alles überhaupt keinen Sinn da. Ich hab Hunger, heißt's. Was is denn mit eich? Was dert's denn ihr jetzt da im Sitzen umeinander vegeln oder was? Ich hab en Fisch gefunden. Ich seh en doch da. Da, friss en einmal direkt. Mei, oh mei, oh mei, es is ein Geschiss mit diesem unfertigen Kackspiel! Da, mehr Baumstumpfen. Nur Baumstumpfen, mir brauchen ein Dach oder was weiß ich. Schneid's alles voll. Ja, nee, du halt Holz hacken, komm. Ganz normal. Nur die Ruhe. Ja, aber wieder daneben gehaut. Sehr schön. Da, hau um das Ding. Alter, mit Linksklick schmeißt das Holz rein, Mister Filks. Muss ich schon wieder e Backseat-Gamer-Ansage mache? Muss ich wirklich? Muss ich? Hab ich ungefähr 58 Mal gemacht und es is net gegangen. 58 Mal hab ich das jetzt ungefähr gemacht und es is net gegangen. Is mir wurscht, ich probier jetzt was anderes. Ja. Ja. Wundervoll. Mich tät nämlich viel mehr interessieren, ob mer das Podest anzünden kann. Da, tun mer das her. E paar Bodendielen außerdreschen. Ja, ja, ich hoffe, jetzt gehst her. Jetzt pass auf. Da schneit's halt aa sofort auf. Wenn ich hingeh, is der Schnee dann wieder weg. Ja, das macht Sinn. So, jetzt tust du den Stecker her. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich gespannt. Mache mer so. Ja. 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 Und jetzt, wenn ich die halberten kurzen Dinger nimm und dann draufdrück, dann geht's. Das weiß ich selbst. Pass auf. Oh Wunder, oh Wunder. Kann mer das Alte eigentlich abbauen? Nein, kann mer net. Ich bin jetzt gespannt, ob die Bude jetzt brennen anfangt. Wie viel kann mer da reinschmeißen? Jetzt pass auf. Den noch. Gondel rein. Nimmt er net. Die nimmt er die. Da wird schon wieder geschossen! Hat schon einer wurzelt. Hat schon einer breiselt. Oh, das ist der Maskenmann! Virginia! Ah! Lauf, Virginia! Lauf rein jetzt in den Zaun! Is er jetzt da gestorben? Jetzt weiß ich wieder net, an was er gestorben is. Sie hat natürlich erschossen, aber er rennt halt einfach durch. Das is einfach net. Ja, ui, ui. Ich glaub, unser Zaun des Todes is gar net so des Todes. Glaub ich. Ich weiß es aa net, aber er hat so ein Ding da fallen lassen. Da müssen mer aa immer noch reinschauen. Kann mer ihm jetzt einmal an den Kopf abhauen, oder wie läuft das eigentlich? Da schauen mer mal. So, Kinder, alle unter 18, raus! Timmy Boy, merci dir! Nochmal und grüß nach daheim. Der Milky United dabei, servus Birger, bin seit 2020 dabei, aber immer stiller Zuschauer, aber jetzt muss ich mal was für die tun. Strapse Österreich. Sehr schön, merci dir. Frauke und Mojo is aa wieder da. Hab Tritt. Mir mögen aa die Tröte, bitteschön. Ihr kriegt es. Und manche wissen warum, manche net, aber egal. Undrummable, merci dir. Kilian, merci dir. Und Rest, merci. So, Schluss jetzt. Oh, haben mer da wieder den spitzenmäßigen Vorfall, dass er mit seinem Kopf runnergehaut hat, aber die Masken trotzdem hängen bleibt. Ja, das macht Sinn. Ja, natürlich macht das Sinn. Also machen mer das einmal so. Bauen mer unser Fußbodendiele aus. Und dann holen mer uns noch ein paar. Machen mer so. Ja, easy. Aber der Schnee rundrum, schmelzen tut er net, gell? Schneit's allerdings aa nimmer. Ja, is okay. Is okay, das is jetzt unser Podest, Alter, das gelangt mer. Du, das gelangt mer. Das gelangt mer überall hin. Vielleicht kann mer mal ein Dach brauchen. Weißt du, was mer jetzt tun? Jetzt bauen mer noch ein Dach. Jetzt bauen mer noch ein Dach! Weil ich irgendwie so das dumpfe Gefühl hab, der Zaun funktioniert net so, wie ich mir das vorstell. Aber gut. wenn er da schon wieder umeinander tanzen kann. Aber gut, er is da rechts eineglitscht und ich glaub, ich krieg aa keinen Schaden, wenn ich da so einelauf. Hä? Weiß aa net, weiß aa net. Ich weiß ja aa net. So, ich mach jetzt auf alle Fälle da her. Ja, genau das. Genau das. Was tut denn eigentlich der Kevin? Okay, Kevin, wie lost bist denn eigentlich du, sag? Weißt was? Du bringst jetzt einfach einmal, hol Fische. Fische mir geben. Spitzenklasse, los geht's. Steine um das Feuer. Kimmt gleich. Kimmt gleich, kimmt gleich, kimmt gleich. Is ja net, is das so unfassbar wichtig? Ja, gut. Is wurscht, hab ich Steine da? Ja, hab ich da. Das is einmal Steine, kann man rundum pflanzen, das is schon grundlegend. Grundlegend is das schon richtig. Lustigerweise ist dann automatischer Schnee auf die Steine oben. Warum, wissen wir nicht. Aber es ist Schnee auf die Steine oben. Was ist das? Ist das ein... Brauchen wir nicht. Brauchen wir die anderen Dinge. Und da hinten brauchen wir noch. Eigentlich kann ich da die ganze Zeit drüber springen, oder nicht? Ne? Oh, eigentlich. Tatsache, jetzt machen wir so. So, dann bauen wir uns da unsere kleine Feierhütten, damit nichts passiert. Und dazu müssen wir noch ein paar Baum umdreschen. Ist das ein Baum? Nein. Das ist einmal so mal. Weg mit dem Ding! Scheiß auf die Umwelt, hilft ja sowieso nicht. Dach drauf und dann fackelt die Bude ab. Ich bin gespannt, wir haben es noch nicht ausprobiert. Ja, learn it the hard way. Oh, fällt mir weg. Ja, wahrscheinlich brauchen wir sogar noch gleich ein bissel mehr. Mal so. Haben wir eh schon ein Loch eidroschen. Lol. Ja, wunderschön. Das hier, das hier, dann müssen wir, welche Art von Konstrukt bauen wir da jetzt überhaupt? Ich weiß ja gar nicht, was überhaupt möglich ist. Und so. Weißt du, was ein ziemliches Problem ist? Die glitschen da die ganze Zeit, weil da noch ein kleines Wegerl ist, in dem Ding umeinander. Wahrscheinlich müsste man mal, ja, da so eine Art Fußboden einlegen, dass da nimmer außi wollen. Oder die Tier noch da bauen, oder keine Ahnung. Die sind einfach nur dumm. Man hätt mir nicht ins Wasser bauen dürfen. Ja, der Dings schreibt, der Dampfler, so eine Art Pavillon. Ja, das ist der Plan zumindest. Weiß was nicht. Ja, einfach so da. Ah, dann schon wieder die roten Idioten! Hey, ihr roten Spacken! Ja! Stirb! Stirb am Zaun, wir haben es gesehen! Der Zaun des Todes! Was war das? Ihr Vollidioten! Ihr Vollidioten! Ich wiederhole, ihr Vollidioten! Noch jemand da? Oder gibst selber auf, oder? Oh, da ist noch einer, da ist der Kevin. Kevin! Der lebt noch. Oh, oh, oh. Was mit halt dein Maul? Da, eine ins Feuer. Na, eigentlich nimmer so viel ins Feuer, weil wir haben so viel Knochen, so viel Knochen, kommt kein Mensch, die kommen eh immer wieder. Die kommen eh immer wieder! Da! Jetzt pass auf, eins nach dem anderen. Weißt du, was ich auch schon seit einer Viertelstunde tun wollt? Die Dinger da anschauen. Was ist da drin? Die lassen so komische Menschenhautbeidel fallen und da ist da, ja, Medizin, Trinken, Zeug und Klubschei. Ih. Oh, nein. Rechtsklick, Rechtsklick, aufmachen, schauen, was drin ist. Und da, ja, genau, da kann nicht ein Klebebandel drin sein. Wo ist denn jetzt das Klebebandel hingekommen? Sollen wir uns, wie kann man uns eigentlich, bevor wir die aufmachen und bevor, was passiert denn? Was passiert denn, wenn ich voll bin mit Klebebandel und dann ist da aber ein Klebebandel drin? Verschwindet das dann oder droppt das auf den Boden? In Schnee. Und ich find's nie wieder. Wissen wir nicht. Werden wir außerfinden, mach auf. Jetzt pass auf, da haben wir jetzt wieder ein Klebebandel. Wir haben sechs. Jetzt haben wir sieben. Gut, das passt schon noch. Passt schon noch. Da haben wir immer noch einen Lederbeutel. Oh, voll viel Lederbeutel, die haben alle noch nicht aufgemacht. Uh, eine Auster. Was ist denn mit der Auster drin? Oh, Tempotaschen, die, hey? Bevor wir da einen Molly draus bauen, schleudern wir eine. Essen möcht's. Kann man mit denen irgendwas machen? Gibt's sowas wie einen Topf? Adler speichern, Fragezeichen, ist ein guter Punkt. Speichern ist ein unfasslich guter Punkt, das sagt der, wie es ist. Unser Feuer, das liedelt noch sauber, das ist gut. Ja, wir müssen uns da einmal irgendwie. Weil das schaut halt aus wie bei Hinz und Kunz unterm Bett. Keine Ahnung. Wir sollten erst mal da herinnen ausbauen. Kevin! Wo ist denn der Kevin? Kevin! Kevin, hol einmal Holz! Hol ein Holz! Hol ein Holz! Hol! Nein, nicht Stöcke, Stämme und mir geben. Da hinten ist ein Salzbuffet, jetzt hätte ich fast schon wieder das böse Wort gesagt. Wir sehen ganz genau, da ganz hinten, Der geht offensichtlich Patrouille, keine Ahnung. Klebeband! Was mir jetzt dun? Jetzt bauen mir uns ein paar Rüstungen. Ein paar Rüstungsteile zumindest. Mir gehen nämlich heut noch auf Erkundungstour. Und auch wenn die Rüstung nicht sonderlich krass gut ist, sind immer vier Knochen, wenn ich mich richtig erinnere. Jawohl. Oh, aber Seil. Mir brauchen Seil auch dazu auch noch. Das ist für ein Scheiß, für das das so, weißt du schon. Das Luftheisel kannst nicht ab. Das ist ein sehr guter Punkt, ja. Ich wollt's halt aus Nostalgiegründen, wollt ich das halt da lassen, weißt schon. So, eins, zwei, drei, vier, das letzte Seil, letzte Klebeband und kombinieren. Und dann haben wir, sieht man rechts unten, vielleicht für alle, die's noch nicht mitgekriegt haben, jetzt haben wir zwei Stricherl Rüstung. Sieht man rechts unten, links ist unser Leben, unser Lebensbalken sozusagen, und unten halt das Außen, die Rüstung. Und die ist schon ganz schön teuer. Und die hat letztes Mal nicht viel gebracht, sag ich dir, was ist. Mir hätten uns eigentlich ein paar Pfeile bauen sollen, mir Vollidioten. Wie viel Muni? Mir sind durstig, okay. Warte mal. Mit diesem hier. Kann man da schon was einwerfen wieder? Nein. Stapelt mir's da, ja, ist ja wurscht. Trinken wir mal was. Bau so ein Baumstammlager, dann wird vielleicht der Kevin die dorthin bringen. Ist auch eine gute Idee, aber er wirft's mir eh noch schon hin. Er wirft's mir eh noch hin. Außerdem darf ich jetzt gern was ausprobieren. Kann man abreißen. Sollen wir's daheim stehen lassen oder sollen wir's abreißen? Bitte, bitte eine Nachricht in den Chat. Ich rauch dabei. Also abreißen oder stehen lassen. Ab in den Chat. Anzünden. Sprengen! Stehen lassen, abreißen, stehen lassen, abreißen, ablassen, stehen, abreißen, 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 weg, weg, abreißen, stehen lassen, weg damit. Ah, ich sag auch, weg damit. Das sind wertvolle Ressourcen, da müssen wir jetzt ewig umeinander scheißen. Ich komm eh gar nicht so hoch. Muss ich mir jetzt da ein Podest herstellen, damit ich da raufkomme, oder was? Warte mal. Oh Gott, ich glaub, ich... Au! Jetzt fallen mir die Dinger am Kopf. Ja, da ist auch noch ein Seil drin. Was hab ich in der Hand? Das Ding da? Was? Hab ich... Nein, das wollt ich überhaupt nicht. Warte mal. Was? Das ist unser Trockenständer, oder? Den stellen wir halt, wo stellen wir den hin? Den stellen wir da her. Was weiß ich nicht, wo wir den hinstellen. Stellen wir da hin. Mal ein wenig mehr Platz machen da. Und eigentlich kann man das ja, warte mal, kann ich da irgendwas bauen mit dem Ding? Kann ich da irgendwas, was ist denn das überhaupt, was ich da hab? Das ist ein kurzer. Nehmen wir den. Machen wir so. Ja, wie kann ich da? Nein, da müssen wir einen Ständer einbauen. Einen kurzen. Brauchen wir einen kurzen. Hauen wir das Ding in der Mitte auseinander. Steck das im Boden rein. Das hauen wir in der Mitte auseinander. Da muss ich jetzt leider was testen. Jetzt pass mal auf. Was ist denn mit dem? Scheiße, warum haben wir den Stuhl überhaupt gebaut? Braucht keine alte Sau, stell den Sick hinter das Scheiß drum, das Fotzengrube. Gibst mir das Ding? Und dann muss man doch da so eine Befestigung bauen, so wie wir's da auch gemacht haben. Das gibt's ja nicht. Kevin, ernsthaft, die Ständer, die da schon liegen, die hätt ich mir selber bringen auch können, du Vollidiot. Ah, er bringt's automatisch von selber in. Da ist schon wieder ein Bäser! Ja, da ist ein Bäser. Was ist denn mit ihm? Ah! Und schon ist wieder ein Rüstungsding weg. Kruzifix! Virginia! Wo springt denn der, Mann? Der kommt, haut mir eine auf den Tetz! Eine Rüstung ist weg, dann lauft er davon! Aber nicht dein halbes Leben. Ja gut, das stimmt. Da gebe ich ausnahmsweise, gebe ich da recht. So, jetzt pass mal Obacht. Kann man da eigentlich, ja, dann kann man nämlich da einen Fußboden einbauen. Ich verstehe das schon, so ist ja der Plan. Aber wir brauchen halt einfach weit mehr Materialien, genau. Und das Viereckerl, das bauen wir aus und da bauen wir uns eine Unterkunft, wo dann die Betten drin stehen und der ganze Scheißdreck. Kann man das abreißen? Nein. Kann man das abreißen? Ja. Pass auf, machen wir so. Nein, das wollt ich nicht. Da wollt ich hin. Ja, genau. Ja, exacto mundo, Kinder. Exacto, exacto mat, wenn man so will. Was ist das hier? Aber sonst, wo muss ich denn da was abreißen anfangen? Ich kann sonst nicht. Na, geht nicht. Gut, nochmal von vorn. So, bam, bam, bam. Hey, Und schon haben wir eine kleine Plattform. Wunderschön. Das ist wunderschön und zauberhaft. Das Wetter ist schon wieder total beschissen, aber gut, das hilft eh nicht. So, die Frage ist, kannst da nicht ab. Da steht immer XXX, ich kann's nicht abbauen. Da rauf. Spring halt auf jetzt da, du Mongo. Das geht schon. Das ist okay. Das ist okay. Mit dem da her. Ja, 1 Meter quer, 1 Meter links noch, ist ja scheiß wurscht. Feuer haben wir da. Dürfen wir da zum Feuer zurück. Ja, die Bude kriegen wir schon z'legt. Die Bude kriegen wir schon z'legt. Mit dem Ding hier. Dann geht's da wieder nicht weiter mit dem. Da kann man wieder nimmer zusammenbauen, wenn man schon zwei in der Hand hat. Mehr kann er nicht tragen. Aber so. So. Ja, dass der Boden da halt einmal eben wird an dem Eck. Sonst wird das nie was da. Kann man da eigentlich damit da? Was ist denn mit dem eigentlich? Wisst ihr auch nicht, dass ich das drehen kann, das Ding. Da muss ich von oben nach unten anfangen. Ne? Ja, da haben wir noch was. Ja! Ja, aber ich kann nicht lang genug. Was? Dir ist kalt und du bist nass? Ja, Kruzifix, was soll ich machen? Was soll ich machen? Kriminal fucking Fire. Muss ich mir jetzt da eine Treppe aufbauen? Ist das dein Ernst? Oder was? Nur mit dem Ding. Aber, na! Mein Gott, was baut denn das Ding über für einen Scheißdreck zusammen? So, machen wir so. Sehr schön. Ja! Ja, bester Mann am Platz! Her mit den Baumstümpfen, du Spacko! Bring mir mal mehr, das ist ein Wahnsinn! Seil ist eine gute Idee. Seil ist eine gute Idee. Die Frage ist, ich muss das Seil in die Hand nehmen. Aber wir kann. Okay. Okay, halt mei Maul. So, dann müssen wir bloß da herum ein wenig umeinander balancieren. Ah! Da schau hin! Hey, Kevin! Vorsicht! Miau! Geht schon. Geht schon. Da, Achtung, da kommen noch ein paar. Da, da. Du, müssen wir aufs Dach aufsteigen. Dachdecker Birger regelt. Komm! Ein ins Feuer. Na, passt schon. So, jetzt werden wir mal mit dem Gibi runter da, jawohl. Dann pfeffert man einfach alles da oben. Ja! Wird schon! Wird schon! Der steht aber straight im Feuer. Hey, Birger, kannst du da mit, nicht Birger, Kevin, Entschuldigung, kannst du da mit, mein Gott, Kevin, bitte bring mir nicht die Baumstamm, die schon da liegen, du Vollidiot. Was tust du denn jetzt mit denen? Was tut er denn jetzt mit denen? Die tragt er mir jetzt, mein Gott. Also ein bisschen dumm ist er schon, unser Kevin. Ein bisschen dumm ist unser Kevin schon. Muss man ihm lassen. Weg mit dem Schund. So, jetzt, wenn ich das Ding abbaue, haut er mich wahrscheinlich runter. Nein, doch nicht. So. Kevin, die Baumstumpfen, die ich da schon hab, die brauch ich nicht. Schluss! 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 Ich muss jetzt die Bude da auseinandernehmen. Nimm jetzt die Bude auseinander. Vielleicht kann ich's einfach so machen, dann fallen einfach alle von selber runter. Aber ich darf's mal gerne ins Lager einwerfen, damit ich nicht so weit gehen muss. Oh. Das ist die professionelle Demontage eines Baumhauses. So, weg mit dem Schund. Und weg mit dem Schund. Ja. So. Ja. Was ist denn dann das schwebende Vogelhäusl dann, oder wie versteh ich das dann? So, ja, schaut gut aus. Kevin, Vorsicht! Dunk. Okay. Hat schon wieder grenzdebil ausgeschaut, wenn wir ihm dann das Ding auf den Schädel werfen. Dunk. Da kicken wir das auch wieder. So, wie tun wir das jetzt am dümmsten? Tun wir das Seil runter. Ja. Das machen wir so, nein. Blub. Oh, so. Was kann ich denn jetzt da auseinander? Ich kann nichts mehr auseinanderbauen. Kann ich jetzt den Rahmen nimmer zlegen, oder was? Ja, das kann ich nimmer auseinanderbauen da. Was mit dem Vogelhäusl? Ich muss Vogelhäusl auseinanderbauen. Kann man's zusammenhauen? Oh, du, nein, da kann man Federn sammeln. Mehr Federn, mehr gut. Okay. Naja. Jetzt haben wir da halt eine Plattform stehen. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll. Aber gut, ist mir wurscht, ich baue jetzt das da unten wieder zusammen. So schaut's aus. So, was ist denn da damit eigentlich? Tu mir das aus dem Feuer raus, bist du besoffen, was ist denn mit dir? Machen wir so. Jawohl. Jetzt brauchen mer die Bodenlatten. Bodending. Bodending. Dann könne mer da e Dach einbauen. Ja, zauberhaft. Zauberhaft. Die spalten mer. Ja. Nimm des. Nimm des. Nimm des. Dann machen mer so. Dann machen mer so. Und so. Und dann is unser Feier ausgegangen. Gut, warum das jetzt ausgegangen is, das werden mer so schnell net erfahren. Aber mir könne es probieren, dass mer's nochmal anzünden. Ein wenig Feierholz. Da. Wunderschön. Meine lieben Azubis, der Siemens Lufthaken war immer real, war nie eine Lüge, niemals. So. Machen mer so. Stecken mer rein. Brauchen mer ein wenig Feierholz. Schauen mer mal, ob mer uns nachlegen können. Machen mer so. Bam. Eine mit dem Schund. Wieso geht denn jetzt das wieder die ganze Zeit aus? Kruzifix. Ich habe Hunger, heißt's. So viel Hunger hab ich net. Tu ich mich net runter. Ich kann keins einlegen! Wieso geht denn das jetzt wieder aus? Ich rascht aus. Ich rascht aus! Muss ich wieder Geld einwerfen, oder was? Da. Eins. Zwei. Hilft eh net. Muss nochmal spalten. Das macht er automatisch, wenn ich's einleg. Oder wart einmal. Nein, halt, stopp. Die Viertelstunden muss man nur in der Mitte halten. Ah, okay. Moment. Bin schon start, bin schon start. Ja, geht trotzdem net. Also ich seh ja, Leute, wir haben auch Augen. Haben wir Augen in den Augen? Ich glaube schon. Ich seh doch, dass da die Scheitel immer noch drin liegen. Ja, warum nimmt das denn jetzt? Und jetzt kann ich wieder kein mehr einlegen. Das ist ja sicher ein Scheißdreck. Jetzt kann ich's nimmer anzünden. Wieso kann ich's denn jetzt nimmer anzünden? Wieso kann ich's jetzt nimmer anzünden? Jetzt kann ich's wieder anzünden. Ich rascht aus mit dem Spiel! Kein Blätter mehr, jo, ich hab 175 Blätter. Muss gelangen. Das muss gelangen. Jetzt bauen wir uns da mal einen Bodenherd. So schaut's aus. Da mit Spalteln. Gut, nein, da links noch, nicht da quer, ja. Sehr gut. Zack, zack. Zack, zack. Jetzt lasst mich mal da fertig machen, da schaut's wirklich aus wie im Arschlochland. So, das ist schon mal ein Fortschritt. Was haben wir da über? Baumexpress, Birger, 24 plus, professioneller Hüttenabreißer im Hambacher Forst, ja. Laufen da so komische Oakatzelpelz Unterhosenspackos umeinander. So, easy. Wirf das da hin. Oh, nein, da können wir noch einbauen. Ja, das ist gut. Das ist gut für uns. Das nehmen wir, das nehmen wir. Virginia, wenn du jetzt da noch lang umeinander guckst, in dieser scheiß Dings da im Eck hinten, dann wier ich narrisch mit dir. Ich wier narrisch mit dir! Ja. Ja, das machen wir als erstes dazu. Müssen wir noch aufbauen. So, schaut gut aus. Was ist denn mit dem Kevin, Alter? Kevin, ganz ehrlich, Türe 1, Kevin 0. Da schau mal hin, was du tust, du laufst ein Loch im Boden. Warum laufst denn du ein Loch im Boden, du Spacken, ne? Spacken, ne? Da rechts oben war der X-Button nicht gewesen. So. Tu mir. Ist da noch her? Nein, das ist ein Bodenlatten, was ich da hab. Ja. Sehr schön. So, langer Stempen, langer Stempen. Da muss noch einer her, damit das Loch da zu wird. Und unsere komische Feierbude da, die haben wir auch total schief einfach mitten da reingebaut. Warum? Einfach, weil wir's können. Einfach, weil wir können. Virginia, sei nicht böse. Wir anderen in die Bö, weißt das schon. Ja, ja, du weißt das schon, tu nicht so. Da gelangt es, dass das scheiß Loch zu ist. Ich weiß nicht. Kinder, ich weiß nicht. Müssen wir den ganzen Boden ausbauen. Da bin ich nächste Woche noch beschäftigt. Warum ist denn alles so viel Arbeit in dem Spiel? Sag mal, warum geht denn das bloß wieder da quer? Da. Was ist jetzt mit dir da? Kann ich dir... Ja! Ja, das mein ich. Nein, da sollst du aber auch nicht sitzen bleiben. Ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. Was tust du denn jetzt? Streichst du jetzt selber? Was ist denn mit dir? Magst schmusen? Mir war's wurscht. Drei Arme hat doch nur Vorteile eigentlich, oder? Du jetzt einmal die Latten da. Wirf die da hin. Da. Speiteln. Wieso kann man das? Ich kapier nicht, wann das da quer ist und wann nicht. Das nervt mich jetzt tot. Das nervt mich jetzt tot. Speitelt das jetzt! Jetzt halt. Manchmal. Frag ich mich schon. Virginia, was sagst jetzt da du dazu? Fragst dich du aa manchmal schon. Was tust du? Ich kann Nippel sehen. Okay. Heute net, geht's wieder. Was hammer da? Ein Totenschädel. Da hammer noch was. Einspeiteln. Speiteln, net auseinanderhauen, ja. Sehr schön. Fußbodenleger. Level 9000. So, jetzt gängen uns dann langsam schon wieder die Baumstumpen aus da. Merkst das? Da hammer noch ein paar Fußbodendielen. Noch e Fußbodendiele. Sehr schön. Ja. Mach das Loch jetzt zu, damit endlich. Oh. Kevin, bist exhausted. Das is okay. Kommen wir da noch auseinander. So. Wird schon, Kinder. Zauberhaft wird es. Es wird zauberhaft. Is noch? Hammer eigentlich eh noch, ja, zwei Löcher hammer noch. Ja, nimmer lang hammer's schon. Oh, es wird schon wieder stockfinster. Stockfinster wird's schon wieder. Hammer da eigentlich e kurze und lange draus machen, oder was? Funktionieren die gleichermaßen? Hammer die kurzen? Ja, die funktionieren natürlich wieder nicht. Birger, du Schlaubi-Schlumpfdepp. Schlaubi-Schlumpfdepp. Was machst denn du? Oh, das is eh schon Fußbodenleisten. Nice. Hingeschissen. So, und ein paar Fackeln könnt mer aa mol brauchen. Wirf mol das über Bord, brauchen mer net. Weg mit dem Schund. Das geile Blub. Blub. So. Hingeschissen. Was hat denn da jetzt Platsch gemacht? Da war weit und breit kein Wasser. So. Easy. Und easy. Hey, jetzt sitzt sie schon wieder da in der Dings drin. Ich weiß nicht. Oh, speichern! Speichern! Das is ein guter Punkt. Und dann kann man mal schlafen. Wie spät is denn? Es is 17:58 Uhr, aber es wird schon leicht finster. Es dauert jetzt nimmer lang, bis es komplett stockfinster is. Aber gut. So, kann man mir jetzt da mal ein wenig halt zusammenräumen? Was is denn mit dem Ding da eigentlich? Dieser kurze, kurze. Okay. Sag mal, wie bringt man den Schnee aus seiner Bude raus? Kann mir das einmal irgendjemand sagen? Warte mal. Gehen wir das Ding. Gehen wir jetzt mal da her. Man kann ihm übrigens nicht, ich weiß nicht, wie man ihm sagen kann, dass er Fisch fangen soll, der dann da hinhängt. Aber, oh, jetzt is es aber stockfinster, gell? Machen wir die Bude zu. Mach die Bude zu. Schaut gut aus. Nochmal schnell Sicherheit speichern. Warum auch immer, wissen wir nicht, aber das tun wir jetzt auch mal. Der Neobit schreibt, mein innerer Monk flippt aus, du, meiner flippt auch aus. Ich bin auch guter Dinge, dass wir das Teil da abreißen sollten. Diesen kleinen scheiß Pavillon da. Ah, Vogel! Ja, da gibt's von mir einen Daumen nach oben. Wieso bist du jetzt zurückgewichen? Ich tu dir doch gar nix. Ich weiß ja nicht, was wir mit dem ganzen Scheiß da tun sollen. Was ist das alles da? Zack. Das bringt überhaupt nix. Ich weiß es auch nicht, ich weiß es auch nicht. Oh Gott, der hackelt schon wieder Baum um. Aus is. Weg mit dem Pavillon, schreibt der Samuel. Und da hat er gar nicht so unrecht, glaub ich. Jetzt trinken wir erst einmal was. Machen wir mal so. Trinken wir mal was. Au! Ja, super, jetzt bin ich in meinen eigenen Zaun eingelaufen. Herzlichen Glückwunsch! Ich bin durstig, ich hab Hunger. Weg mit dem Schund. Na, Kevin, Kevin, echt jetzt, warte mal. Sammel einmal Fisch, komm. Hol Fisch und mir geben. Komm, Fischi, Fischi, wir brauchen was zum Essen. Das ist ein Wahnsinn mit dir. Währenddessen reiß ich die Bude ab. Ich reiß die Bude ab, weil sonst werd ich narrisch. Machen wir so dabei. So. Das muss ich jetzt da wieder von oben anfangen, oder was? Nein. Mei, mei, mei. Ich kriech Plack. Ich kriech Plack. Was ist denn das wieder? Nein, das war. Ja gut, wollte ich eigentlich schon, das ist okay. Dass er das automatisch macht, das hab ich noch nicht kapiert. Sag ich dir, wie es ist. Oder hab ich nicht gewusst. Ja. Werden wir wohl oder übel einen Fußboden so legen müssen. Das wäre sowieso nicht einfach. Was soll ich machen? Bruder, was soll ich machen? Sehr schön. Teil müssen wir abreißen. Weg mit dem Schund. Weg mit dem Schund. Virginia, das schaut nicht gesund aus, was du da tust. So, ja, einfach weg mit dem Zeug. Einfach weg mit dem Zeug. Sofern er's frisst. Ja, Fischi. Schmeiß. Ich iss den. Weil bis ist du schon wieder verbuggt da draußen. Oh mei, oh mei. Wenn du eine Schaufel findest, ist bei deinem Spot Golfkart ein Bunker. Was, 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 was? Langsam. Wer hat das geschrieben? Der Kuno. Major Spoiler, aber das schauen wir uns schnell an. Was heißt Major Spoiler? Ich wollt da, um ehrlich zu sein, haben wir am Montag schon mal kurz spekuliert, dass ich da beim letzten Mal vielleicht nicht gescheit geschaut hab, ob da vielleicht nicht wirklich doch eine Höhle ist von so einem Felsspalt oder so. Aber anscheinend muss man graben. Die Frage ist nur, wo? Da, wo die Dinger halt wahrscheinlich hinzogen, oder? Ja, okay, damit hat sich das erledigt. Du hast keine Schaufel. Ja, weiß ich schon. Bin mir jetzt bloß nicht sicher. Man sieht ja auch nicht einmal ansatzweise, wo man graben könnte. Aber gut, ist ja wurscht. Sie, Schaufeln. Ja, da haben ein paar Holzstempen. Die nehmen wir mit. Die nehmen wir mit. Kevin, warum laufst du schon wieder so wütend? Hast du wieder einen Fisch hergeworfen? Ja, ja, Daumen nach oben. Daumen nach oben, Kevin. Bester Kevin. Bester Kevin. Guter Kevin. Ja, machen wir so. Ja, stellt sich dann der Stuhl automatisch um auf ihn? Nein, tut er natürlich nicht. Ist ja klar. Ist ja klar, dass er das nicht tut. Weil der totaler Kass. Sie freut sich stark. Du hast mir irgendwas hergelegt, ich hab's genau gesehen, aber ich weiß nicht, was es ist. Aloe Vera collected. Ich weiß immer noch nicht, für was man Aloe Vera brauchen kann, aber gut. Die Virginia wird's schon richten. So. Was ist jetzt eigentlich mit dem Fisch? Hab ich jetzt schon mal einen Fisch gegessen? Ja, hab ich schon. So, haben wir immer noch ein bisschen eine Aufräumaktion vor uns. So ist das nicht. Machen wir so. Jawohl. Und jetzt halt müssen wir das da wieder zlegen da. Okay. Ja, alles legit. Alles cool. Alles cool. Eingeklickt. Und so. Ja, man, das jetzt. Da schaut's aus! Hinfort! Hinfort! So, müssen wir weiter konstruieren. Kann man da überhaupt weiter konstruieren? Ja. Da hin. Das reißen wir ab, das reißen wir ab. Alles wird abgerissen. Also auf der einen Seite schaut der Schnee wirklich sehr cool aus. Jetzt kann ich da nicht hinbauen! Das ist eine Crap-Hütte, die seinesgleichen sucht. Ich wir komplett deppert. Ja. Passt schon, kannst du mir die Knarre ausziehen oder nicht schießen, die geben, das war viel, viel wichtiger. Da, ich kann da nicht hinbauen! Warum nicht? Gut, dann müssen wir was anderes konstruieren. Konstruktion, diesen hier. Konstruktion. Das ist ein Fußbodenladen. Kannst du mal irgendeine Hütten hinbauen, irgendwas, damit da irgendwo einmal. Das ist auch bloß wieder so ein Drittelding, oder was? Das ist doch scheiße! Ja, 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 ja. Ja? Kann ich das noch irgendwie verwenden? Nein, kann ich nicht. Gib mal Stumpen. Stumpen. Ja, genau das mein ich. Genau das mein ich. Exactly this. Lagerfeuer abbauen. Ja, das ist noch so ein bisschen ein Problem, weil man das irgendwie nicht abbauen kann. Wie kann man denn ein Lagerfeuer abbauen? Ich hab ja das alte schon nicht abbauen können da. Mit C. Hat da noch irgendjemand einen tollen Tipp? Kannst mit kurzen Stämmen den Boden an der Stelle höher legen. Schon anmachen. C, ja, ja, C ist der Button dafür, ich weiß schon, aber es passiert nichts. Also ich reiß ja da schon die ganze Zeit Sachen ab. Ich weiß ja, ich weiß theoretisch. Was genau brennt denn jetzt da eigentlich? Ja, irgendwelche Sounds vom Brennen, keine Ahnung. Ich kann's nicht mehr, ich kann das Lagerfeuer nicht mehr abbauen. Nein, die Einstellungen und aufehauen. Meinst du, warte mal, warte mal, Gameplay, Gameplay, Strukturschaden. Anwenden. So, oder was? Mein Vogelhäusl brennt. Na, ja, kann man meinen, da hängt eine Fackel daneben. Und jetzt halt muss ich's zusammenhauen, oder was? Wie lang muss ich noch draufhauen, bis das hin ist? Ah ja, so lang. Verstehe. Dann sammelt man natürlich die Steine ein. Dann schmeißt man sie irgendwie. Des Ding. Ja! Is weg. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. So, jetzt müssen mer bloß noch rausfinden. Des is koi Baamstemmen net, des aa net. Brauchen mer nur so en langer Baamstamm, do is noch einer. Ob mer do jetzt hiebauen kann oder ob ich wieder Scheiße baut hab. Nein, ich kann net hiebauen. Aber des passt schon. Des passt schon, des passt schon. Ich möcht ja do e Hütten hiebauen so, des is schon in Ordnung so. Is völlig in Ordnung so. Kann mer so lassen. Kann mer so lassen. Vielleicht müssen mer den Zaun e bissel abreißen oder so. Mal schauen. Dass mer des mal wieder do hindrehen. Und e Lagerfeuer hammer halt dabei einfach keins. Des is mir jetzt wurscht. Aber mir brauchen halt Baamstumpen. Mei Kevin, was is denn mit dir übel, sag? Was is denn mit dir übel los? Nimm mir des weg do. Was is denn des? Sin do Fisch oder was? Was is do? Liegt do e Fisch unterm Ding? Tatsächlich, lol. Oh, Schaden wieder aus, is sonst alles kaputt. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, mir hammer do eine unfassbar dumme Baustell. Ich sag des, wie's is. Des is e unfassbarer Haufen Scheiße, is des! Was is des? Was is des? Sag mal! Mir sollten mal woanders hiegehen. Ich bin dafür, dass mer woanders hiegehen, und jetzt hammer schon wieder e Stund verschissen. Für nix. Ich rast aus! Bauen mer auf der anderen Seite vom Fluss um. Was is des? Was is des? Ich weiß es net. Gehn mer woanders hin. Wo is der Zaun? Do is der Zaun. Der war ja gekommen, aber dann is mir eingefallen, mir könnten aa mal Hütten bauen. Na, weiter weg, wo mer des net sieht. Sollen mer das, ich glaub, mir verlassen das sinkende Schiff, ich sag des, wie's is. Ich weiß es aa net. Gehn mer woanders hin. Wobei die Hütten aber schon aa cool war do. Mir bleiben bei der, is mir wurscht, scheiß drauf, mir bleiben bei der Hütten. Es is e mit Liebe gebaute Hütte und ich möcht keinen Ton net hören. So. Kevin is total im Arsch. Ich brauch halt jetzt Baamstumpfen, des hilft eh net, da müssen mer Baam zusammendreschen. Baam zusammendreschen. Reingeholzt. Damit ihr ungefähr versteht, was ich für en Plan hab. Des hilft ja mir net. Is net schön, aber selten. Der erfüllt seinen Zweck. Oh! Bevor dieser Baam umfällt. Strukturschaden aus. Was haben denn die für en Schlaganfall, wo die übereinander springen? Du mir ganze Steinscheiße da! Weg mit dem Schund! Ich fress den ganzen Wald nieder! Kevin, du kannst aa mal e paar Baam umhauen. Wir brauchen mehr Holz. Wir brauchen mehr Holz. Ich will die Bude jetzt. Hoi um jetzt! Ja, auf was steht denn der Baam noch? Soll des e Witz sein? Abflug jetzt. So. Easy. So. Machst du so. Und zwar hol Stämme mir geben. Holen. Holen, holen, mir geben. So, und mir sammeln mer des auf. Mehr wie zwei kann mer net tragen. Gleichzeitig zumindest. Und machen mer so. Und machen mer so. Ich hab letztes Mal in der Anleitung gesehen. Wo kommt denn jetzt der Stecker von her? Weiß ich net. Wo kommt denn der her? Weiß ich aa net. Dass mer da e Tier außerhauen muss. Ja, genau so. Und ich hätt gern da mei Tier. Sag ich dir, was is? Da eine Tür. Jetzt probieren mer jetzt einfach mal aus. Was is denn des da? Schmeiß weg. Das probieren mer jetzt einfach mal aus. Ja. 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 Oh. Okay. Da fallen sogar die Baamstämme aus. Das is okay, das is okay. Ja. Aber da komm ich halt net rein. Muss da nur en Stempen umauf. Den hauen mer jetzt net zusammen, wenn ich dann noch keinen mehr umauf. Da, Kevin is fleißig. Ja, man kann da schon noch aufbauen. Ich hab schon gesehen. Da, so. Jetzt pass auf. Ja, genau. So, kommen mer jetzt da fließend rein und raus? Tatsächlich. Tatsächlich! Easy! So. Ich hab da schon wieder was umeinander springen gehört. Da oben lauft e ganz Rudel! Sehst du des? Do oben im Wald lauft e ganz Rudel auf un an. Ihr Arschlöcher, ich seh eich schon, Drops. Ja, ja, ich seh eich schon. Virginia, regel mal des. Virginia, kannst du mal nei regeln? Ja, ich seh eich schon, ihr Salzbüffin. Kevin, schnell, komm. Müssen mer zumachen. Ja, du wirfst dabei den Stecker um, den wirf ich nei. Was passiert eigentlich, wenn mer den Typen en Stecker? Klaut des Arschloch mir jetzt des Holz? Soll des e totaler Krampf sei jetzt do, oder was? Du Pissbirne! Ey, sieh! Ja, eine mit dir. Ja, oh, bist du umgefallen. Des tut mer aber furchtbar leid. Wo is denn jetzt der Zipfel? Wo is denn der Rest? Virginia! Net davonlaufen! Oh, die is voll wütend, Jay. Ja, bist schon do. Ah, han die anderen davongelaufen, oder was? Ja. Lass einmal. Drop jetzt einmal so en komischen Beidel. Ich brauch Tape. Ich brauch Tape! Do is noch einer! Hab en schon gesehen. Aber ich hab jetzt aa net so, oh, nein, geh weg. Komm, lauf einmal jetzt in den Zaun nei. Komm jetzt einmal her do. Du brauchst mich net so anschauen. Virginia, schieß du mal. Jetzt lauft er wieder davon. Kevin stirbt. Wo, wie Kevin stirbt? Der Kevin is davongelaufen. Der is meilenweit do hinten. Laut GPS-Sender. Oh, do is noch einer, do noch zwei. Was is denn jetzt mit der? Des soll ich mir jetzt am Arsch lecken do draußen mit seinem Schund. Guter Mann, ich muss jetzt Haus bauen. Zack. Ich muss die Bude bauen. Lass mich du mei Bude bauen. Ah, Virginia schießt eh schon. Hat's wieder einen derwuselt, oder was? Ah, ich hör dich schon, tu dich net runner. Ja, hat en Beidel gedroppt. Und der andere is davongereist. Schau bloß, dass du lang gewinnst. Achtung, des machen mer jetzt so. Gib Loot. Haben se en Kelvin grad mitgenommen? Nein, der lauft do wieder davon. Ja, Klebebandel, Federn und Geld. Für was, dass mer Geld brauchen kann, des werden mer aa nie rausfinden wahrscheinlich, aber is ja Banane. So, do kommt sowieso keiner rein. Mehr Steckern, mehr gut. Des is der lustige Maskenmann wieder, der uns one-hittet und uns nach Timbuktu yeetet. Do machen mer jetzt die Dinger drauf. Ja, wundervoll. Do, is des groß genug für drei? Ich glaub net. Was haben mer denn do eigentlich wieder? Kann mer des schon platzieren do? Ja, Tatsache. Tatsache, des schaut doch richtig gut aus. Mir haben übrigens Durscht, is mir grad aufgefallen. Aber irgendwie scheint's e bissel wurscht zum sein, ob mir Durscht haben oder net. Bin mir net so hundertprozentig sicher. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is. Do haben mer ein paar Baumstumpf her. Den nehmen mer noch mit. Den nehmen mer mit. Bringen mer do mit rüber. Machen mer die Bude mal fertig do. Ah! Wem schießt du schon wieder ins Gesicht ei? Ich hab schon wieder Loot. Tu dich net runner. Komm schon. Hat's den schon wieder derpreselt, oder was? Was is denn mit euch allweil? Tu jetzt mal die weg do. Und den kann mer aber net, den kann mer net tragen do, den Grippe. Oh, do, oh, ich seh do in die Sperre drin. Seh ich was zum Looten? Ja, noch en Beidel. Des is gut. Die tragen uns en Loot her, die Noobs. Na Wahnsinn, wie blöd, dass die sind. Was tun mer mit den ganzen halberten Stumpen do? Des is einmal die allergrößte Frage. So, Kevin, was is eigentlich mit dir? Gehst jetzt du einmal wieder her, oder was is denn mit dir? Du, folge mir, komm. Durscht is wurscht. Reimt sich sogar noch. Wieselburger, merci, Hinz und Kunz, merci. Bist bei uns eingebrochen oder woher weißt, wie's bei uns unterm Bett ausschaut? Who knows? So, kommst du? Kevin! Kevin! Kannst du mal kommen hier? Ja, braver Bub. So. Hol Stämme und mir geben. Los! Und diesen ganzen Dreiviertel daherdroschenen Scheißdreck, ich weiß gar net, was mer mit dem überhaupt tun sollen, sag ich dir ganz ehrlich. Da, Bodendielen. Kann mer mit den Bodendielen irgendwas machen? Net wirklich. Wie baut mer überhaupt e Dach? Also so e Spitzdach. Geht des überhaupt? Werden mer rausfinden. Mir werden noch genau, ich sag's euch, mir werden genau bis um 9:30 do noch umeinander bauen und dann machen mer uns auf die Suche nach Höhlenexpedition. Ich weiß, dass mer irgendwie e Spitzdach bauen kann. Da ich aber weder e Dachdecker bin noch sonst irgendwas, weiß ich net, wie des normalerweise in der Regel geht. Stammlager, du Noob! Wo ist Stammlager, du Noob? Die Frage is, weiß das jemand? Kann ma em Kevin sagen, ole, ole, hol Stämme und trag's ins Stammlager? Geht das nur, wenn's eins gibt? Ich hätt gehofft, das is ausgegraut, wenn, aber gut. Ansonsten sagt uns das Spiel ja aa nix. Okay, ja, geht, sagt's. Okay, dann tun ma das natürlich. Gibst mir en Stecker? Ne, das kann ma anders bauen, gell? Und dann hier. So, Storage ist wahrscheinlich das hier. Stocklager, Steinlager, Stammlager. So, Stammlager. Wo will ich's denn hie haben? Eigentlich wär's natürlich schön direkt da neben em Heisel. Direkt da daneben. Da, Stammlager 1. Bauen ma gleich mal zusammen. Und dann bauen ma das gleich nochmal. Stammlager 2. Bauen ma, ja, mitten daher, weil's derweil wurscht is. Machen ma so. Hab ich so viel Steckern? Ja. So, weggeschmissen. Da is aa immer noch a Lagerfeuer, stell ich grad fest. Aber is ja wurscht. So, vielleicht kann ma, jetzt pass mal Obacht, um die Konstruktion des Daches so a bissel mal anzutesten. Ich hätt gern en Gibi so lang. Das werden ma jetzt einfach ausprobieren, wie ma das schräg setzen kann. Jetzt pass mal Obacht. Und zwar, dann müssen ma eigentlich ja das da. Ja. Eigentlich müssen ma da, ja genau. Nein, net genau. Da müsst ich einen draufsetzen. Ich muss einen draufsetzen. Nein. Du weißt schon, wie ich mein. So, Kevin, holst du mal Baumstumpen? Und jetzt sag ich dir, das is jetzt, pass auf, das probieren ma jetzt gleich mal aus. Hol Stämme. Behälter füllen, tatsächlich. Hab ich net gewusst. Hol Stämme und Behälter füllen. Um Gottes willen, is das Stammlager schief. Bau das grad hin. Ja, das is nur a provisorisches Stammlager. Jetzt chill mal die Kniescheibe. Chill mal die Kniescheibe. So, mehr Stämme, mehr Stämme. Müssen ma die Mauer fertig bauen, weil ich was wissen will. Das is wieder net der gleiche Stamm. Offensichtlich, der is wieder en Millimeter kürzer. Die stehen doch aa über da, da passt doch aa wieder was net zusammen. Ah, ich weiß aa net, was da wieder los is. So. Machen ma so. So. Ja, und jetzt noch einen. Und dann müsste die doch eigentlich da auffi können. Kruzifix. Ja. Jetzt bin ich da natürlich aufgesprungen ohne scheiß Stecker. Herzlichen Glückwunsch. Und dann nehmen ma en halberten oder en ganzen, um das da zu verlängern. Na, den da. So. Ja. Jetzt pass mal Obacht. Ja, der Kevin is schon wieder super schlau und geht da in der Hocke irgendwo umeinander. Au! Mein Kruzifix! Kevin, du bist so brunzendumm, das is unfassbar, der is zu nichts zu gebrauchen, das is richtig traurig. Es is einfach nur traurig. Nur traurig. Traurig is. Digga, Strafe Jumps sind schon mal besser gegangen. Strafe Jumps sind schon mal besser gegangen, verdammt. Aber den kann ma aa wieder net da aufbauen. Ja. Ich möcht ihn gern schräg hin tun. Gut, dann is der jetzt kurz. Schmeißen raus den Schund. Mann, Kevin, echt jetzt? Bau das Stammlager außen. Gut, das kannt aa einigermaßen Sinn machen. Hab ich's jetzt komplett zerlegt, oder? Ja, nein. Mein Gott, die Steuerung von dem Spiel is schon aa wirklich, da braucht ma jetzt aa keiner was anderes sagen. Hochgradig fragwürdige Scheiße manchmal. Jetzt machen ma so. Dann tun ma's, dass ma uns vielleicht selber net weh tun, tun ma's einigermaßen grad hin, damit die inneren Monks der Zuschauer keinen Schlaganfall kriegen. Geht net anders, weil da a Stor davor is. Leck mich am Arsch. Und das kann ma aa bloß abreißen. Und wieder nei bauen. Was haben ma da? Das is en Storner, die brauchen ma noch. Oh, da haben ma eh en Haufen Steckern. So, passt. So. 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 Und so. So, nichtsdestotrotz kommt der Kevin da net raus. Kevin, ja, wirf's einfach eini. Folge mir. Unser Zaun is einfach schlecht. Ich sag, das is unser Zaun, so gut wie er is, so schlecht is er gleichzeitig für die NPCs, weil die NPCs so brunzenblöd sind, dass du a kleines Vögelchen kriegst. So, Kevin, kommst jetzt du einmal die ohne da immer an der Wand draußen zum Ducken oder was auch immer du da tust, Mann? Vielleicht müsst ma da aa Stämme einistecken, damit er kapiert, dass da a Wand is, durch die ma net durchgehen kann. Mann, was is, Mann, meine Güte, du bist so dumm, Kevin. Kevin, du bist so brunzenblöd, das ist unfassbar. Ja! Drah di mol, ja! Dumm grinsen, mir folgen. Kimm? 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 Ja, kimmst du? Das is net mir folgen. Ja! Du stackselst nur umeinander, du bist schon. Na! Was machst du denn? Warum sitzt denn du da in das Eck? Warum denn? Was tust denn da? Jetzt geh her da! Hol! Stämme! Behälter füllen! Du besoffener Vollidiot! Ja, ja, schau doch, was is mit dir? Jetzt, wennst di wieder umdrehst und di da in der Hocken unter den Stecker da. Ja! Lauf! Lauf, Kevin! Bester Mann am Platz. So, weiter geht's. Kenne ma mit dene Stämme vielleicht. Ja, der Kevin bringt die Stämme. Weißt du, was ma jetzt dun? Jetzt mache ma da mit zu. Da wieder was. Da steckt er die ganze Zeit drin in dem scheiß Eck. Und irgendwie hab ich das Gefühl. Was is, kann ich jetzt da nimmer? Was soll denn die Scheiße? Spey, du bist so besoffen, das ist unfasslich. Was is denn da, was wird denn da jetzt angezeigt? Der Rundumkreis da. Ich mag ja net dahin, sonst sticht mir mein Stecker wieder da. Was? Ja, geh, leck mir am Arsch, Spey! Unfertiger Scheißmist! Ja! Wieso kann ich denn da wieder net hin? Ich bin narrisch! Ich bin narrisch! Was hab ich wieder für en Stecker? Der is wieder halb e Viertel abgeschnitten! Kevin! Den Scheiß kann ich net brauche! Du Klappspaten, du! Dein Bodendielen, die kann ich aa net brauche! Das is einmal ein ganzer Stecker. Na! Kevin, bring mir einmal en Stecker jetzt. Wo is er noch? Weil da liegt einer. Liegt da einer? Na. Jo. Na. Kevin, wo laufst du eigentlich zum Baum umhauen hin? Ich mein, Freunde der Sonne, I found a Elch. Wie kenne ma den töten? Wie kenne ma den töten? Soll ma den töten? Bringt's das? Den müssen ma fast mit der Pistole erschießen. Der werd wahrscheinlich ein bissel was aushalten, hä? Mein Gott, jetzt hängt er da hinten drin. Ohne Scheiß, Kevin, du bist so dumm, das ist unfasslich. Das ist unfasslich. So, mit Knarre her. Ja, die haben wir auf vier. Ja, heit hat er sich's gemerkt. Jetzt pass mir Obacht. Wie viel Schuss haben wir noch? Bring mal was. Wie viel Schuss haben wir noch? Aber es is mir wurscht, das is ein Elch. Das sehen wir nicht mehr viel, gell? Sieht man nicht, wie viel Schuss das da noch drin sind. Wir haben zwar da noch Schrotflintenmun und so. Aber Pistolenmun tät ja auch wahrscheinlich da irgendwo liegen. Oder wenn dann im Waffenkoffer oder so. Jetzt machen wir mal das Ding auf, vielleicht haben wir Glück. Natürlich nicht. Draht und Äste, ja, mei. Ja gut, mit dene drei Schuss werden wir in der Höhle ja nicht recht weit kommen, da müssen wir mit Molotovs arbeiten. Vielleicht müssen wir aber auch beim Elch beim Molotow-Cocktail arbeiten! Arbeiten nicht! Schneiden, rendern, arbeiten nicht! Harte Arbeit nicht! Von dem kriegst vier Stück Fleisch. Das ist aber nicht viel. Werden wir dann schon sehen. So. Muss ich jetzt da. Muss ich auf L drucken, dass ich en Molly anzünd, oder wie läuft das? Na! Verdammte Scheiße! Bleib jetzt stehen! Ich wollt ihm auf den Arsch aufschmeißen, dann fangt der an zum Laufen. Und wir haben noch eine Chance. Wir haben noch eine Chance. Molly is Molly. Wehe, da kommt jetzt irgend so ein Zigeuner, dann wirf ich den mal auf. Warte mal, wie kommen sie? Da kriegt man von dem auch mehr. Vielleicht kriegt man da. Boah, lecker, was tut denn der da? Das ist 4000 km/h, echt? Was ist mit dem? Was ist denn mit dem? Was ist so ein totalen Schlaganfall, der Typ? Okay, also viermal im Kreis gelaufen, bin narrisch und jetzt geht er wieder zu Fuß. Okay, ich geh noch ein Stück nei. Wenn er nochmal so zum Laufen anfängt, dann drehen wir wieder um. Vielleicht sollte ich mich nicht ganz so. Massiv. Laut. Bin jetzt. Wart emol. Kannst jetzt du da mal weggehen? Ja, das ist gut. Daumen nach oben. Ich muss jetzt en Elch jagen. Wo ist er? Elch? Elch wo? Hallo? Oh. Na, fuck you, Elch. Beim nächsten Mal dann. Und dafür kriegt das Oakatzel in den Arsch. Oh, wie? Gibt's ein Stickerl Oakatzel? Ist okay. Ist okay. Gut, jetzt haben wir wieder total umsonst 28 Kilometer gelaufen da. Kruzifix nochmal. Ah, zurück zur Bude. Zurück zur Bude. Das war nicht der Elch auf Speed, das war der Elch auf Crack, ja. Der war ein wenig verwirrt, mein ich. Hey, was ist denn da? Haben wir das da so hingebaut? Waren wir das? Weiß ich nicht. Ja, Kevin, hast jetzt du schon mal was zusammengebracht in deinem Leben oder scheitert's immer noch? Weiß ich nicht. Türe 1. Weißt du was, jetzt machen wir das da mal zu. Vielleicht hat er da damit Probleme. Irgendwas macht Probleme da auf alle Fälle. Hast du jetzt da schon mal einen Baum? Ja! Guter Mann. Easy. Schau hin. Zack. Komm jetzt da mal. Ja, da ist grad was gegangen, ich hab's genau gesehen. Ja, genau das wollte ich. Sprichwörtlich das. Nice. Gib ihr lieber die Pistolen wieder. Ja, nee, jetzt chill mal. Das kriegen wir schon. Jetzt muss ich jetzt mal die Bude bauen. Was tut man da dann so? Weiß ich nicht. Werden wir dann schon rausfinden. Mehr Stimpen, Kevin. Mehr Stimpen. Können da dann sicher nicht rein, oder was gehört denn da rein? Kurze? Können da Kurze dann rein, oder wie macht man da zu dann? Die Front. Scheiße, da hinten müssen wir auch noch abreißen. Ja, das kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Kevin sitzt schon wieder. Kevin, wo hast du denn hin da? Da hast du ihn hin da. Sehr gut. Sehr gut, braver Bub. Braver Bub. Jawohl. So, wie spät ist es? Ich hab gesagt, um halb gehen wir Höhle vorbereiten und Höhle erforschen. Vorbereiten und Höhle erforschen. Was mir jetzt, was ist denn, doch, das interessiert mich. Was tut denn da? Baut er so ein Querstreben ein? Das ist ja interessant. Das ist ja interessant. Dann sie. Können wir die halberten Dinger doch wieder brauchen? Pi mal Daumen, kann sie genau hingehen. Aber Kevin, ich brauch mehr Stimpen. Mehr Stimpen, schneller. Mehr Stimpen, schneller. Virginia tut da hinten ein wenig umeinander bauen. Kevin, was tust denn jetzt du schon wieder? Stellst du mal an wie ein Vollidiot. Was tut denn der über den ganzen Tag? Was ist denn mit ihm allweil? Ich krieg einen Vogel. Ich krieg einen Vogel mit ihm. Ich krieg einen Vogel mit ihm. Das ist halt, weil das Zaunkonstrukt, das wir mir da gebaut haben, halt nicht als Zaun, da schau hin. Der NPC kapiert's halt nicht als Zaun. So tät er's wahrscheinlich kapieren, dass er da nicht durch kann. Sag ich dir, was ist, und darum bauen wir mir das jetzt auch so daher, auch wenn unser Zaun dann dadurch im Prinzip im Arsch ist. Das hilft ja sowieso nicht. Er bleibt die ganze Zeit da hängen, weil er's nicht kapiert, dass dieser Zaun eigentlich ist. Und dieses Wegfindungssystem unter aller Kanone schlecht ist! Wenn ich schon so ein Spiel mach! Der Wahnsinn! Kruzifix nochmal! Weißt du was? Speichern wir lieber mal, bevor das Spiel abkackt. So, Kevin. Jetzt hast du dich wieder dreiviertel Stunde lang ausgeruht. Machen wir so. Ja. Machen wir so. Und dann legen wir halt das, dann machen wir das so. Vielleicht kapiert er's so. Dann müssen wir den Zaun voll ausbauen, brauchen wir halt einen Stimpen mehr. Ist eh scheißwurscht. Vielleicht kapiert er dann, dass man da nicht durchgehen kann. So. Hätt jetzt gern. Kann man da dann einfach einen Dachgiebel durchziehen? So, ohne dass ich da e Säule einbauen muss, oder muss ich dann da noch einen? Es is alles ein wenig kompliziert, Kinder. Kevin, kannst jetzt du einmal ein paar Stempen bringen oder muss ich wieder alles selber machen? Kevin, komm, ich sag's dir nochmal. Ich gebe dir die Aufgabe, hol Stämme, Behälter füllen. Los jetzt und hör nicht auf damit! Und ich hau jetzt da nochmal drei Baum um. In der Hoffnung. Oh, jetzt geben wir dann der Virginia doch einmal sicherheitshalber die Pistolen wieder. Wo ist denn Virginia? Virginia? Wo ist denn die? Da hinten ist. Da haben wir extra GPS gegeben. Falls da wieder irgendwer von den roten, großkopfigen Idioten kommt. Damit die die sauber umballert, weil wir haben eh keine Munition mehr. Virginia, kannst du mal gucken kommen jetzt? Virginia. Da, nimmst du mal die Knarre jetzt? Und komm. Ja, okay, bye. Nippel. Oh, was? And all of a sudden a wild Tupper box appeared. Was ist da drin? C4 und was zum Essen. Gondel ich mir gleich rein, Alter. Feuerzeug aus. Kann das Feuerzeug ausgehen? Das war doch in der Überlebensbox drin, oder? Das ist doch unendlich. Jetzt wird's schon wieder finster. Ja, der Ende des Tages, der sagt uns aber auch mit den Bauarbeiten sind wir soweit fertig. Dann werden wir speichern, dann werden wir schlafen. Und dann werden wir unser Ziel aussuchen. Und ein bisschen vorbereiten. Schauen wir mal, ob wir so C4-Bomben, Handgranaten. Ah, da ist er schon wieder! Der Goldmaskensepp mit der Riesenkeule. Hau bloß ab! Schau bloß, dass du lang gewinnst, du Arschloch, du dämlichst. Da, ich mach dir zu. Findest du genauso wenig einen Weg wie alle anderen. Ich mach da lieber wieder zu. Da, Schluss. Schluss, aus, Amen. Was ist mit dem? Virginia geht wieder ganz gemütlich. Okay. Kannst du machen, Diggi. Ich hol dabei die restlichen. Oh, in den Speere einspringen. Sehr gut. Sehr gut gemacht, Birger. Sehr gut gemacht. Bin stolz auf dich. Waren die restlichen Stempen da ein Stempen? Na, Kevin, das sind meine Stempen. Hau ab, du haust selber irgendwelche Dinger um. Schau, dass du lang gewinnst. Schluss, aus, Amen. So, das tät mich jetzt noch schnell interessieren, wie das dann. Ah ja. Da kann ich noch nicht, da kann ich nicht um mich. Warum nicht? So. Der Schräge, die wollen wir natürlich nicht. Ja gut, vielleicht müssen wir da einfach nur auffüllen. So. Wie kommt man dann da um? Kevin kann keine Bäume fällen, der sammelt nur Stämme. Das stimmt so nicht. Das ist so nicht korrekt, der fällt sehr wohl Bäume. Bei ihm selber schon. Was meinst, wo der Siemens Lufthaken herkommt? So. Er haut mit der Aufgabe holen keine um. Hat er doch aber vorher auch. Hat er doch aber vorher auch. Hörst du das? Siehst du den Baum da? Wiederhole, das ist so nicht richtig. Was labern die Leute? Ja, jetzt weißt, wie's mir geht den ganzen Tag. Hauptsach die Luft schön wieder ein wenig. Wo ist jetzt der scheiß Baum umgefallen? Jetzt find ich ihn nimmer. Da ist er. Ja, Kevin, ich helf dir tragen. Ah! Der böse Mann! Na! Oh, oh, Virginia! Virginia! Schieß! Schieß, schieß mehr! Gib den Stecker auf, ey, du Affenarsch! Oh, oh, jetzt haben wir ein Problem. Ich versteck mich in der Bude drin. Der haut uns einmal, wir haben tot. Da, du Pimmelmann! Ein in meinen Zaun, das du. Ach du Scheiße, Mann. Ach du Scheiße, Mann. Hey, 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 Chekhov! Scheiße, wir haben den Zaun weggebaut! Da, geh mal her zu mir da. Wie dumm. Was tut denn der? Der Kevin ist wieder da. Oh, uns wird ziemlich kalt, glaub ich, aber okay, gut, das ist uns. Sterben wir da dran? Was tun wir mit dem Idioten jetzt da? Ah, nein, nicht! Nicht, nicht, nicht sterben jetzt! Virginia, kannst du bitte wieder aufstehen? Ich geh jetzt da mal so auf, da ist ein Feuer, vielleicht wird uns da wärmer. Ja, geh in den Zaun, du Mongo! Du bist jetzt im Zaun gestorben, du Trottel, ja, tatsächlich. Lol. Lol. Und zwo Tascherl hat er droppt. Und kriegst noch die Nochidroschen. So, jetzt halt. Heb die Aldi auf. Ja, das is schwierig in der Finstern. So, mir speichern mir jetzt sofort auf der Stelle, weil sonst passieren wieder Unglücke. Speichern, ja. Und dann is unser Bauvorhaben für heute, fürs erste Mal beendet. Sonst kriegen mir da ein Riesenproblemchen. Kinder. Riesenproblemchen kriegen mir da. Tun mir noch was essen. Haben mir Medizin? Ja, tatsächlich haben mir. Hau da Medizin ei. Dann zum Essen haben mir was, zum Trinken haben mir genug. Mollys haben mir, Leuchtfackeln haben mir, Hacken. Ein Speer bauen mir uns noch. Und Pfeile. Pfeile, Pfeile, Pfeile. Das is das Allerwichtigste. So, jetzt gehen mir erst mal schlafi, schlafi. Die hat doch GPS. Ja, is mir schon klar, aber ich mag da auch net außigehen, wenn dieser eine Typ da umeinander lauft, weil währenddessen ich sie aufheb, gibt er mir eine und ich bin tot. Hat schon passt, also. Ich wollt ihn in den Zaun einebaiten. Was übrigens funktioniert hat. So, Kinder, speichern und jetzt wird gebaut. Und zwar Pfeile. Also mir Obacht. Pfeil, Steinpfeil, handgefertigter Speer. Ich möcht auf alle Fälle einen Speer haben, der hat ein bissel mehr Range. Also einen Speer bauen mir auf alle Fälle. So, Speer, Speer, Tape, Messer, passt. Essen und Trinken machen mir auch gleich. Den Kevin kann ma mal schicken, ein paar Fisch zum Holen, weil warum nicht? Warte mal, was is der Speer für eine Nummer? Is der noch 2? Ja, tatsächlich. Speer is 2, Hacke is 1. Wunderbar. So, hey Kevin, tu mir Fischi bringen, Fischi, Fischi. Hol Fisch. Ja, die kann er net aufhängen. Also mir haben schon so ein Trockengestell, aber da tut er's net hin. Er soll's einfach mir geben. Gib mir die Fisch, das passt schon. Net zum Essen, sondern zum Mitnehmen, passt. Is wickert. Mir was trinken. Okay, passt. Passt. So. Dann Pfeile. So viel wie mir können. Vier kleine, also zwei Steckern. Zwei Steckern, da haben mir noch genügend, das is kein Stress. Steine haben mir 30. Vier Steine und zwei Federn. Kombinieren. Ah, da is das Einzige. Da is ja überhaupt nix dabei. Jetzt warte mal. Jetzt warte mal, was kosten die? Die kosten gar kein Klebeband. Mir können uns so viel scheiß Steinpfeile machen, wie wir wollen. Ey, Junge! Ja, gib Steckern, mir brauchen bloß Federn, is das Einzige, was ein bissel abgeht. Aber für was haben wir unser Vogelhäusl? Ja, haben schon wieder fünf drin. Easy going. Easy peasy going. Gibt noch ein paar Steckern. Wo is unser Steckernlager? Da hinten. So, dann nehmen wir einfach mal ein paar. So ein großer Feuerball, Junge! Kann man eigentlich gleichzeitig auch mehr? Es wär halt geil, wenn man da jetzt einfach draufdrücken tät, der legt alles automatisch rein und nicht alles einzeln. Aber gut, wie viele Pfeile kommen da, glaub ich, raus? Drei, glaub ich, gell? Na, vier. Wo werden die angezeigt? In der Nähe vom Bogen? Nö. Warum is da grad alles grau? Das check ich auch grad nicht so ganz. Haben wir nicht einen extra Koffer da dafür? Ja, da oben haben wir einen Koffer, aber da eins drin. Steinpfeil. Da haben wir so viele Steinpfeile, bis uns Kotze aufkommt. Was soll jetzt das auch nicht sein? Steinpfeile, beste Leben. Mehrer Zeig eini, mehrer Pfeil kost gleich mehr. Ah ja. Dann tun wir jetzt einmal den, jetzt pass mal auf. Nehmen wir mal das Doppelte einfach. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht Steine. Eins, zwei, drei, vier Steckern. Eins, zwei, drei, vier Federn. Jetzt is die Frage, ob er jetzt da gleich. Okay, hoffentlich verschwinden die jetzt nicht, wenn die da drüber stacken. Wie viele Steinpfeile haben wir jetzt? 20? Ja, Bruder, das musst du mir sagen. Eins, zwei, drei, vier. Ja, mehr können wir eh nimmer machen. Eins, zwei, drei, vier. Oder wie viel Federn brauchen wir? Voll. Wie voll? Ah, man kann nicht mehr wie 20 Steinpfeile haben. Ja, okay. Auf das hab ich ehrlich gesagt auch so ein bissel gewartet, wann das Cap erreicht ist zum Steinpfeile machen. So, was können wir uns noch bauen? Da mit C4 her. Was haben wir da? Fünf Münzen, Klebeband. Das ist eine Zeitbomben. Mir haben aa Handgranaten. Jetzt bauen mir noch mehr Zeitbombe. Was soll ma sonst mache mit dem C4-Scheiß? Haben mir drin, dann haben mir en Draht. Dann haben mir, was is denn da? E Tek-Rüstung. Der Babyborn schreibt, versuch mal einen Pfeil, mi. Wahrscheinlich mit, aber mit was? Räucheralt, ja, wie mir sagen, merci für den Resub. Gib em Jägermeister, dem Kevin, dem Berufsdodel. Tät ich gern, ich tät da e Flaschen Wodka kann ich ihm geben. Kannst net, fehlender Platin. Oh ja, stimmt. Stimmt. Und das komische Fischeierzeig da, was aa immer da. Ah, mir können aa gar keine Zeitbomben ne. Haben mir net so e Platine gefunden letztes Mal? Mir haben doch letztes Mal aa sicher e Platine gefunden. Hätt ich gemeint. Hätt ich gemeint. Aber es wird ja schon angezeigt, mir hammer's net. Na ja, gut. Is ja net so schlimm. Was haben mir da? Druckerharz. Also es muss anscheinend aa en 3D-Drucker geben. Crunchy Wunchies. Da haben mir was zum Essen, was zum Trinken, das schaut alles gut aus. Da haben mir en Fisch, den fressen mir jetzt einfach mal schnell roh, weil's wurscht is. Dann machen mir unser Feier und die, die der Kevin bringt, da nehmen mir uns e paar mit. Jetzt hab ich gespinnt. Warum hab ich jetzt gespinnt? Das weiß ich net. So, Kevin, hast jetzt du einmal en Fisch aa dabei in deinem Leben, oder was is denn mit dir? Ja, ja, Daumen nach oben, Daumen nach oben. Bringst mir du jetzt bitte mal Fischi? Hol Fisch mir geben. Der war verdorben. Ich hab net geschaut gehabt, bin ich so ehrlich. Hab net geschaut gehabt. So, das da. Zünden mir jetzt einmal nochmal an, in der Hoffnung, dass es vielleicht geht. Schauen mir mal, nehmen mir mal nochmal so en kurzen da. Machen mir so. Kann ma den durchhackeln? Ja. Grad war's gegangen. Machen mir so. Passt. Jetzt geht's wieder nimmer. Ich hoff, dass er das Feier jetzt frisst, aber is ja wurscht. Und wenn der Kevin e Fischi für uns hat. Was is denn mit ihm schon wieder? Hat er also Bauchweh? Kevin, hat der Bauchweh? Oh. Kann ma uns sonst, mir haben mir net e Fleisch aa noch? Ja, tatsächlich, Raw Flesh. Dann tun mir doch das rein. Machen mir so. Das wird schon net allzu lang dauern. Virginia bringt uns e Aloe Vera Bladel. Da kann ma eigentlich aa mal nachschauen, was ma draus bauen kann. Und dann machen mir uns langsam aber sicher mal auf den Weg, hätt ich vorgeschlagen. Danke, Virginia, du bist die Beste. Der Kevin is mittlerweile e bissel besoffen. Aber gut, so, was kann denn Aloe Vera? Oh, mir haben noch die Dinger, haben mir aa noch. Ja, mach auf, mach auf, mach auf. Ah, kann ma alles brauchen. Da kann ma noch en Molly draus bauen, Münzen brauchen mir für Bomben, Klebebandel brauchen mir aa. Das is mit des hier, das is des hier, Molotovs. Molotov. Mir haben ja letztes Mal e andere Art von Viech gesehen. Weiß ich noch, das hat e riesendrum Maul im Bauch gehabt. Das halt, glaub ich, e bissel mehr aus als diese Standardtypen. Und, ja, das is jetzt alles nix Besonderes, aber das kann ma brauchen. Energy kann ma brauchen. Jetzt hätt ich halt bloß noch gern was. Wo is denn der Bogen? Auf drei. Komm her. Ja, und mit dem gehen mir dann in die Höhle rein. Das, glaub ich, macht Sinn. Mein Gott, Kevin, du bist wirklich e total Behinderter, gell? Ich kann da, ja, ja, Daumen nach oben. Kannst mir du jetzt mal en Fisch zurückbringen oder was is denn mit dir? Weißt, dann mach ich das da noch weg, vielleicht kommst du dann klar damit, ich weiß es aa net. Ich weiß es aa net. Weil machen mir's so. So. Jetzt legt er sich hie, Alter. Kevin, was is denn mit dir? Sag einmal, kannst du jetzt bitte einmal hol Fisch und folge mir. Vielleicht hat er en gebracht, aber er hat en am Boden geworfen. Ah, Fleisch! Guter Punkt. Wie tu ich denn das? Wie nimm ich denn das? Muss ich da, ah ja, da. Ja, ich muss sowieso gleich essen. Kruzifix! War das schon wieder verkokelt? Sieht ma, ma sieht's aber halt aa vorher net, weil es liegt einfach im Schnee irgendwo umeinander glitscht drin. Na ja, gut. Vielleicht müssen mir einfach e paar, net in den Zaun springen, da. Trinken mir mal was. Und trinken mir nochmal was, dass mir ganz voll sind. Easy. So. Ja! Gib mir en Fisch! Gib! Okay, na, dann mag ich nix. Wie kommen da wieder raus? Okay. Fischi? Fischi. Bringst du mir? Macht er das jetzt öfter oder macht er hol Fisch? und fallen lassen. Probieren mer's einmal. Ich bin mir nicht sicher, wie die Mechanik genau funktioniert. Ich glaub, an dem Ort, wo wir ihm das sagen, lässt er dann die Fisch fallen. Glaub ich. Also er lauft uns nicht nach und lässt's dann, sondern er wirft's einfach dann am Boden hin und gut ist. Machen wir mal so. Die Fische hier. So, damit wir mal was im Bauch kriegen, damit wir uns einmal auf den Weg machen können. Wie spät ist denn überhaupt? 10:19 Uhr, das passt perfekt. Da warten wir, bis der Fisch fertig ist. Und er bringt dann vielleicht noch einen und dann passt schon. Und dann schauen wir eigentlich ziemlich stabil aus. Währenddessen kann man mir mal auf die Karten schauen. Größer kann man die nicht machen wie so, gell? Gehen wir mal da nicht daher, dann ist uns wärmer. So, zoomen wir mal ganz. Wir waren in der Höhle da und ich zeig jetzt immer nach oben. Also müsst ihr euch vorstellen, alles, was nach oben zeigt, von dem red ich grad. In der Höhle waren wir schon, bei dem grünen Punkt waren wir schon, bei dem lila Punkt da hinten waren wir schon, bei dem lila Punkt waren wir schon, weil wir da runtergekommen sind. Ich tät vorschlagen, wir gehen mal da um. Oder? Das ist halt ein sehr langer, weiter Weg, gell? Ich tät vorschlagen, wir gehen mal in die Richtung. Oh, Fisch nicht kaputt werden lassen. Okay, passt. Cooked fish collected. Passt. Den müssen wir aber auch gleich essen, weil wir haben Hunger. Jawohl. Hast Taucherausrüstung etwa schon? Na, aber danke für den subtilen Spoiler, dass es eine gibt. Aber gut. Na gut, da bin ich jetzt nicht davon ausgegangen, dass es eine gibt. Das hab ich nicht gewusst. So, gut. Hat jetzt er da einen Fisch gebracht und hat ihn am Boden geschmissen oder wie, nicht den Stein, nicht den Stecker rein. Oder? Ja, tatsächlich. Wirft er die da alle her? Ja, wunderbar, das passt eh, die nehmen wir so mit. Tja, dann machen wir uns auf den Weg. Nochmal rauszoomen, da waren wir schon überall. Ich tät in die Richtung gehen. Den, ich kann's nicht herzeigen mit meinem Finger, den grünen Punkt und die Höhle daneben. Das soll unser Ziel sein. Was sagt ihr? Ich glaub, das ist okay, oder? Da waren wir noch nicht. Fisch kochen, dann mitnehmen, halten's dann länger. Okay, ja gut, können wir machen. Haben wir eh drei Stück, die können wir alle drei reinpfeffern und die alle drei nehmen wir mit. So. Dauert eh nicht lang. Seh ich vorher irgendwie, wann die fertig sind? Ja, die sieht man optisch ein bissel besser, weil die drin stehen. Ich hab meine Knarre noch. Ja, braucht's die, ist die Frage, das weiß ich nicht. Es bleibt übrigens Zeit stehen, währenddessen wir im Inventar sind, soweit ich das weiß. Wir haben das Hacke. Halt, stopp. Das Feuer ausgegangen. Kruzifix nochmal. Ich kann's nicht reinwerfen, ich weiß nicht, warum's ausgegangen ist schon wieder. Wir wissen es nicht. Zeit geht offensichtlich doch weiter. Aber gut, ist ja wurscht. Herr Schreiner! Zelt nicht vergessen! Zelt haben wir sowieso all time dabei. Ich hab die Plane da herum und ein paar Steckern und das passt auf alle Fälle. Und unsere Fisch kriegen wir nimmer geguckt. Und ich hab jetzt keinen Bock mehr, mit diesem Kack-Lagerfeuer-Schrott Drecksmechanik auseinanderzusetzen, weil es mir nur noch auf den Sack geht. Dann friss ich ihn roh oder mir fressen mir irgendwas unterwegs. So, die Frage ist jetzt noch, dän wir noch irgendwas? Ah, dän wir die auf 5. Molly ist auf 5. Unser Taschenlampen ist auf 6. Kann man da auch Buchstaben verteilen? Gehen wir mal auf Ö. Ja, nein. Machen wir Leuchtfackel, machen wir mal auf 7. Aber die hab ich, wir haben ja sogar noch Beeren schon hier. Was würden wir mit die eigentlich essen? Ja, nicht recht viel. Nicht recht viel. Glaub einen Fisch zusammen. Da ist keiner mehr. Wo einen Fisch zusammenglaubt. Außer beim Kevin ist vielleicht noch einer. Das kann natürlich sein. So, unsere Hauptwaffe wird der Bogen und immer wenn wir jemanden umbringen. Was ist denn, wenn ich da auf R drück? Ach, da kann ich Pfeile wechseln. Oh nein, jetzt kommen die Idioten. Oh nein. Der kommt jetzt und schreit mich an, oder was? Virginia, wo ist Virginia? Virginia! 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 Ich seh dich doch, wo bist denn? Da bist! Geh her zu mir! Mitte! Nimm das! Erschieß die Idioten! Geh und schieß! Ah, du komischer roter Scheißhauskrippe, du kannst wieder da draußen in den Zaun einfahren. Da, komm her zu mir. Geh. Was auch immer du für ein... Muss ich rauskommen, oder was? Trottel, du Fotzengruber. Mit dem geh ich weg! Sonst nirgends. Oh, da kommt der andere hinten. Schluss, geh weg von mir. Ah ja, da kommt der Goldmaskensepp. Oh, oh. Oh, hat's da en armen haxernen Kopf weggehaut in meinem Todeszaun drin? Das is aber, da is noch irgendwo einer. Das is aber bitter schade, hä? Bitter schade. Tut mir richtig leid. Is ganz ärgerlich. Ganz blöd hergange. Gut gemacht, Virginia. Good job. So, mir speichern mal jetzt da hinten aa noch zwei. Der, er sitzt. Muss ma jetzt mal schnell trainieren. Okay, das brauchen ma net machen anscheinend. Kruzifix, mir werden ma da net fertig. Was is mit dir? Boah, gekonnter Headshot. Hätt ich vorgeschlagen. Alter, was bist denn du für e fetter Trottel? Und mit dem Pfeil nochmal nachgeschissen. Pfeil aus der Zung. Da haben ma noch einen. Ja, egal, jetzt gehen ma. Oh, da schreckt ma net so. Sehr gut. Hat sich auch erledigt. So, wie haben ma das jetzt gemacht, dass ma da, ja, rechte Maustaste, dann zieh ich nimmer auf. So, dann machen ma das jetzt da auf, speichern und dann gehen ma! Weil es noch 3 Stunden dauert da! Der Wahnsinn mit euch Zigeuner! Oh, da is noch e Fischi. Noch e Fischi. Was is mit dir? Was is da? Was is mit dir? Oh, da is der Dicke. Oh, da is der Dicke. Schieß! Virginia, du musst schießen! Schießen! Alter, wollt der jetzt sein Spezi fressen? Hab ich das richtig gesehen? Ja! Knallen ab! Na, schaust nimmer so gesund aus, du. Ach du Scheiße. Ich hab ihm en Nasenring geschossen. Ihr Vollidioten! Weiß ich net. Er hat einfach Gedärme als Gürtel, ich weiß net, was er möcht von mir. So, mir gehen ma jetzt. Tu mal GPS aus, in welche Richtung müssen ma? Sonst dauert das noch ewig, in diese Richtung müssen ma. Ja, der verpisst sich dann schon. Da, gehen ma! Die überleben ma sowieso net. Tu ich dort stehen. Meter machen. Wir schauen uns die Höhle schon an, bis ma verrecken drin. Außer es passiert nichts. Dann Kevin zusammengelassen. An Kevin müssen ma schon mit. Gut, wollen ma an Kevin überhaupt dabei haben? Der tut ja eh nix. Also er wehrt sich ja net, er tut ja nix. Er is uns ja net behilflich, den lassen ma jetzt da. Da is schon wieder einer hinten. Sag mal, kann das sein, dass je mehr Tag verstreichen auf der Insel, die ganze Insel vollgeschissen is mit solchen Insulanerdeppen? Speichern? Wir haben ja grad schon noch gespeichert. Also da is jetzt net viel verloren, außer der Kampf mit den Idioten. Aber theoretisch können ma einfach davonlaufen. Aber das is für e ganz schönes Stickerl, gell? Uh, e Reh. Wir brauchen jetzt kein Reh, geh zu. Aber das is für e ganz schönes Stickerl, gell? Was han denn die lila Spots gleich wieder? Was is denn das? Han das? Da können ma natürlich auch vorbeigehen. Ich bin mir net sicher, ob ma bei dem lila Spot da oben schon waren. Ja, wird mit der Zeit schwer. Hab ich mir schon gedacht, weil diese roten Typen, die sind von Anfang an net gekommen. Ich weiß jetzt zwar net, ob die schwerer sind, aber sie schauen auf alle Fälle anders aus als die normalen standarddreckerten Idioten, die am Anfang gekommen sind. GPS-Spot von anderen, dann gehen ma doch nochmal hin. Und die Höhle, die da auf dem lila Weg liegt, die schauen ma uns auch nochmal an, weil net, dass ma doch noch net drin waren. Ich erinnere mich nimmer so ganz, is schon e Zeitl her. Irgendwas ruckelt schon wieder behindert umeinander, ja? Das gefällt mir gar net, um ehrlich zu sein. Aber gut. Ja, straight drauf zu. Ich hoff, ihr seht auch die Map gescheit. Ja, denk ich schon. Ja, da wuseln se schon wieder umeinander. Tu mir den Speer raus. Den klauen se mir wieder. Sie dürfen halt net davonkommen mit die Pfeile, sonst krieg ich Pfeile nimmer. Ja, warum? Oh, da rennt der. Oh, lecker Hacki. Oh, lecker richtiges Hacki. Hey, Chekhov! Was is mit dir da? Was is, ich dich net seh, oder was? Du Wichser! Und den hab ich ihm einfach in den Kopf eingeworfen. Headshot, Bitch! Wir haben ein Lager gefunden. Wo kommt denn die Muse her? Da. Da kann man speichern auf die Schnelle, das tun wir natürlich. Radio kannst kaputt machen, ja, ich kann's aber auch ausschalten. Merk ich grad. Oh Maus, das zirkt bloß die besen Leit da. Das is nix. Das is nix. Da haben wir noch ein bissel, aber ja, da können wir schon lang nimmer mehr mitnehmen. Aber da haben wir einfach ein fettes Lager gefunden, schau hin. Wodka. Woditschka, blät. Schauen wir mal, was noch alles zum Finden gibt. Ein Haufen Klebebandel-Schrott, jawohl. Und da ist offensichtlich der Typ, der gestorben ist. Aber da muss ja irgendwo ein GPS-Sender sein dann, oder? Und wir haben ja noch nicht einmal da. Okay, interesting. Interesting. Drei Leuchtfackeln, die nehmen wir selbstverständlich auch mit. Sonst hab ich jetzt da nix mehr gesehen sonst. Nimm die Metten mit. Ich kann's nicht mitnehmen. Ich kann's leider nicht mitnehmen. Boah, leck, Alter. Was? Was war die? Was? Da hinten, ich hab die schon gesehen. Du Arschloch! Die machen so viel Schaden, das is, Alter, bin ich jetzt der Kämmer. Boah, leck, is mir jetzt Gänsehaut gelaufen, Alter. Der Kevin wackelt uns noch. Hey Kevin, bist du da dabei? Wird nicht helfen, jetzt muss ich mir da mal schnell so ein Ding eingandeln. Hilft nicht. Was tut denn da so? Weiß noch was? Was tut denn im Inventar? Hörst du das Knaggerzen? Hört ihr das? Kapier ich nicht. Das hat mir ehrlich gesagt grad, das ist der Geigerzähler, ja. Das hat mir ehrlich gesagt grad die Gänsehaut eingefahren und dann schreit mir der andere, ich Wichser, ich glaub, dass ich einen Vogel krieg. Ja gut, speichert mal, gehen wir weiter. Da ist noch was. Medizin collected. Aber gut. Speichern, ja, weiter geht's. Wie spät ist? 14:11 Uhr. Ja, so unfassbar viel Tageszeit haben wir nimmer. Ah, wir hören das Gepiepse. Kann man vaulten? Tatsächlich. Nein, kann man nicht. Nö, kann man nicht, dann müssen wir's umlaufen. Da müssen wir irgendwie aufe. Ja, da geht ja der Weg auf. Wir laufen ein bissel querfeldein, hilft nicht. Ja, wir sind nah. Ja, aber so ein bissel das Gefühl, dass man da, ist das nicht der, der an der Klippe gehängt ist oder so? Ja gut, das werden wir gleich rausfinden. Nein, renn gleich ganz außen rundum. Werden wir dann gleich rausfinden, nehme ich an. Ja, und ich glaub, da waren wir am Anfang schon, wie wir runtergelaufen sind. Aber dann hätten wir ja auch das Zeug mitgenommen, oder nicht? Ah, da waren wir schon. Ja, da ist sogar noch ein Lagerfeuer von uns. Und Zeug. Und den anderen haben wir abgeschnitten. Der ist da unten. Das weiß ich schon, da waren wir schon. Da waren wir schon. Ich spring jetzt einmal da oben und schau, was passiert. Ja, die Pfeil. Nicht den Teufel. Machen wir so. Ja, respawnt das Ding an den? Was ist denn das für eine selten dämliche Mechanik? Wie soll ich denn da jemals wissen, wo ich schon war? So, da sind wir hergekommen. Und da wollt mer auf und da gehn mer jetzt wei. Also das is komisch. Das is sehr, sehr komisch. Den hammer doch letztes Mal schon mitgenommen. Das is doch der Sender, den ich am Kevin angesteckt hab. Und das Zeig respawnt da. Der Fahrer schreibt, is gefixt, glaub ich. Soweit ich weiß, respawnt der Loot nach jedem Spielstart. Also, dass er so allgemein in der Welt Sachen respawnen, is ja nur okay. Und zu der Höhle geh ich jetzt net auf, da waren mer garantiert schon drin. Hundertprozentig, weil mer da auch runnergekommen sind von dem Helikopter, der wird ja immer noch angezeigt. Dann gehn mer jetzt da weiter. Irgendwas schreit da schon wieder. Außer aus dene Starren, weil sonst krieg ich en Vogel, wenn da wieder irgend so ein Arschloch rausspringt. Ja, der Loot spawnt nach dem Restart. Das is halt schon beschissen. Wenn im Prinzip seh ich diese GPS. Also das Geschrei, ja, da hinten wuselt er umeinander. Hey, Chekhov! Ja, sag mal, wie viel Schaden macht... Na, du haust jetzt nicht mit meine drei. Da hinten is er. Du haust jetzt nicht mit meine drei Pfeile ab, du Wichser. Da hinten is er. Mein Gott, also das is so dumm! Ja, halt dei dämliches Maul, du Arschloch, weil ich dir die Haut abzieh! Meine Güte. Wie viele Pfeile hammer noch? Weiß ich net. Ich flipp aus damit. So, tu mir Pfeile herzeigen. Wir haben 20, mehr kann mer eh net nehmen. Passt. Und jetzt gehn mer! Oh Gott, ob mer uns da in die Höhlen überhaupt... Ah! Boah, du Wichser! Die waren zu zweit, ich hab's genau gesehen! Kruzifix! Da unten wuselt der andere umeinander. Am Arsch der Welt! Na, in dene Drecksstauen da. Ich flipp aus, hau ab jetzt! Hau ab! Ja, dei komisch Schimpansengetue, schleich dich jetzt, du Kloppspaten, du Fotzengrubber! Ich mach jetzt den Vollsprint. Ich rascht aus. Vor allem Headshots machen mit dem scheiß Pfeilbogen is leichter gesagt als getan. Sicher, Stream Sniper. Stimmt, wir haben ein neues Hacki. Das hab ich auch noch nicht getestet. Was ist mit dem eigentlich? Moderne Axt. Und was ist das da? Taktische Axt. Dann nehmen wir natürlich die moderne Axt. Die macht natürlich mehr Damage, Damage! So, jetzt Vollgas. Da können wir auch noch mal schnell was trinken. Zitronenkinni, merci dir übrigens. Vorsicht, schwarzer Humor. Ein Mann ist letztens an einem Pfannkuchen erstickt. Er ist im wahrsten Sinne des Wortes krepiert. Der ist noch nicht schwarz genug, der Humor. Da geht noch mehr. Zitronenkinni, merci dir. Und übrigens, merci mir an den Rest. Ich hoff, ich weiß nicht, ob ich da irgendjemanden übersehen hab. Daniel, dich hab ich noch gesehen. Räucheraal, gib em Jägermeister, hab ich auch noch gesehen. Beim Express. Ich hoff, ich hab keinen übersehen, ich weiß nicht. Danke für die Donations. Küsschen aufs Nüsschen. Aber wie man sieht, ich bin leicht abgelenkt und ich mag jetzt an den Platz da hin. Es ist nämlich schon wieder 15:59 Uhr und wie wir alle wissen, wird's stockfinster. Ja, hast 4000 km/h! Karnickel hab ich gesehen. So, wir haben aber gleich an einer Stelle. Und was sind eigentlich diese runden, ausschlagenden Dinger da dann alle für, weißt du schon? Für Stein. Einfach so Questmarker, oder wie? Ja, da vorne haben wir wieder so Golfkarts. Die sind offensichtlich übers ganze Gebiet verteilt. Und da ist dann auch gerne mal was daneben. Also, da kann man was finden, oder? Ja gut, da seh ich jetzt nicht recht viel, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah. Freunde der Sonne, wir haben unsere Höhle gefunden. Sag das, wie's is. Gehn ma uff I. Dann legen ma e Plane aus. Legst e Plane drunter, dann passiert nix. So, leg die Plane aus. Die legen ma da her. Da bauen ma Z-Teil draus. Machst du mal e Z-Teil draus. Brauchen ma bloß noch en Stecker, der gelangt. So. Ich würd grad sagen, wieso kann ich da jetzt nicht speichern? Ich hätt jetzt aber en Schlaganfall gekriegt, gell? Machen ma so, mei, Karten bringen uns nix mehr, aber mir brauchen, ja genau, das Ding brauchen ma. So, Kinder. Schluss jetzt. Call it. Wenn Chuck Norris eine Briefbombe öffnet, explodiert der Absender. Den hab ich noch net kennt. Ich kenn eine, ah, leck, is der gut. Ich kenn einige Chuck-Norris-Witze, aber den hab ich noch net kennt. Chuck Norris kann eine Drehtür zuschlagen. Wenn der Chuck Norris ins Wasser geht, wird er nicht nass, sondern das Wasser wird Chuck Norris. Lauter so en Behinderten. So. E Grabachtel! Hey Meister, wo is denn die Virginia abblieben? Die Virginia, die ist ja ein Freigeist, die folgt uns nicht automatisch. Die tut, was sie will. Und bleibt schon in der Nähe, aber sie folgt uns nicht aktiv. So, jetzt ist die Frage, nochmal, kurzer Check. Zwei ist der Speer. Drei ist der Bogen. Vier? Was haben wir auf vier? Warum haben wir auf vier nix? Tu mir auf vier, tust mir mal en Molly her, tät ich vorschlagen. Oh nein, das wollt ich net. Machen wir mal auf vier. Molotow-Cocktail ist fünf, machen wir jetzt. Oh. Ich hör was piepsen. Ja, gut, ah, nice to know. Schluss jetzt, Leute! Christian, oh, neues Mitglied. Das wird mit einer Tröte begrüßt, selbstverständlich. Habe die Ehre, im Vollbier-Squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Chris. Wer nicht mitmacht, der ist raus! So, brauchen wir sonst irgendwas? Ja, nochmal, Leuchtfackel ist sieben. Weißt du was, mit der ma die Leuchtfackel auf vier. Weil die da herin gar nicht so unwichtig ist, damit man generell mal was sieht. Weil diese Arschlöcher, weißt du eh. So, machen wir zwei. Probieren wir's erst mal mit dem Speer. Nein, probieren wir's gar nicht erst mit dem Speer. Ach du Scheiße, wären wir schon wieder in irgendeinem unterirdischen, komischen Labording. Taschenlampen hat übrigens Batterie. Oh, schauen wir mal rund. Okay. Helm, Chest, Arm, 3D-Drucker, Bitch! Ja, dann lass uns mal drücken. Hätt ich vorgeschlagen. Was ist das da? Tim LeBlanc. Paralleluniversen. Warum schaut er das so genau? Das ist ein 3D-Drucker. Paralleluniversen und Travel Between und dazwischen reisen. Was genau soll ich mit dem jetzt? Was kann ich da jetzt da damit? Das hab ich jetzt, okay. Oh, da kann ich speichern auch schon. Hey. Haufen Pfeile. Okay. Ein Haufen 3D-Drucker-Scheiß. Draht. Ja, Alter, wir haben einen absoluten Jackpot gefunden. Batterien kann ich gar nicht mehr nehmen. Haben wir da sonst noch was? Da darf was zum Essen liegen. Ja, das hilft uns nix. Die kann man. Oh ja, schau hin. Was ist das? Also, Uhr, Medizin, sehr gut. Ah, da bin ich jetzt gespannt. Was ist denn das? Ach, dann druckt er Pfeile, oder was? Masken. Was tu ich mit der? Enterhaken, sicher nicht, hab ich schon, weiß ich. Tech Mesh, okay, das ist für die Tech-Rüstungen. Ein Schlitten. Was? Okay. Da kommt was. Da ist irgendwas. Hab's genau gehört. Da hat irgendwas gewarnt oder sonst was. Erst das Steppen. Die Masken, dann greifen sie mich nimmer an. Ich hab mir schon sowas, jetzt tun wir mal, drucken mal die Trinkflaschen. Ich hab insgesamt 850 Milliliter, oder was ist jetzt da? Oder han schon drin, oder wie? Ich hör die ganze Zeit hinter mir das Gewusel. Es ist aber so leise, dass ihr das wahrscheinlich nicht hört. Trinkflasche! Und was ist jetzt, wenn ich so mach? Ach, dann Edit Resin to 3D Print. Ach, okay. Druck die Masken, ist ja scheißegal, vielleicht lassen mir, die Steps sind außen. Aber, ah ja, mir wären schon, es ist ja keine Instanz in dem Sinn, das hört man wahrscheinlich über uns. Ja, ja, okay. Trotzdem macht's mich nervös. Schluss! Und da hinter mir irgend so eine Scheiße ist da. Außerdem, warum ist da hinten so fucking hell? Tät mich auch mal interessieren. So, Maske. Aufwerfen. Ah, das ist jetzt so eine rote Masken. Aber was kann ich damit jetzt da, ist die Frage. Damit das da. Ausrüsten. Ach, dann kann ich so dann durch die Ding durch. Ja gut, dann, wieso setzen sie sich nicht einfach auf, du Vollidiot? Enterhaken brauchen wir nicht, aber den Schlitten hätt ich gern, sag ich dir, wie's ist. Also mal 1000 Milliliter. Wart einmal. Die haben wir ja gar nicht. Schauen wir mal. Dann druckt er uns jetzt da drin einen Schlitten, oder was? Wozu eigentlich ein scheiß Schlitten? Ich wir voll narrisch mit dem Gedings da. Es liegt Schnee. Ja, okay, ich hab schon, ich denk mir's schon, aber trotzdem. Hab ich überhaupt genug von dem Zeug da? Wie viel hab ich da noch? Ich hab ja gar nicht genug. Das ist jetzt fertig, der Schlitten. Das ist doch kein Schlitten. Wo ist jetzt der Schlitten? Tatsächlich, gedruckter Schlitten. Wie funktioniert der? Da erinnert wahrscheinlich nicht, aber man muss ja einsitzen können oder so, oder? Ja, gut. Ja gut, gehen wir weiter. Jetzt tun wir speichern. Ist der geiler Scheiß. Haben wir noch nicht durch. Nix. Da hinten ist auf alle Fälle hell. Ist da nirgendwo was? Was ist das da? Conspiracy Theories. Verschwörungstheorien. Haben wir da noch Draht und ein bisschen Loot, aber was? Ich mein, es ist ja nicht so, als tät ich den ersten Teil nicht kennen. Da brauchen wir wieder so scheiß Karten. Das hier haben wir noch gar nicht gefunden. Es ist ja nicht so, als tät ich nicht den ersten Teil kennen und hab da schon von da mir schon gedacht, so, ja, okay. Da ist wieder der Staubsaugerroboter, das Scheiß drum, was der da über tut, weiß kein Mensch. Und da hab ich mir schon gedacht, so, ja, okay, ist halt wahrscheinlich wieder ein Untergrundlabor oder irgend so ein Scheiß. Aber das schaut nicht nach Labor aus, sondern eher so, ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Gehen wir mal wieder außer. Jetzt müssen wir erst mal schauen, wie spät das ist. Wie spät ist? 18:02 Uhr. Jetzt schlafen wir da herin nochmal schnell. Dann speichert man nochmal, dann ist nämlich draußen wieder hell. Das ist mir lieber. Und, aber es schaut diesmal nicht. Ich hab eher so meine Vermutung und nix in den Chat einschreiben. Bitte nicht umeinander spoilern in der Weltgeschichte. Ich vermute noch sowas wie PUBG. Oder ganz, ganz billig irgendwelche Bioversuche oder sonst irgendeinen Scheiß. So, speichern. Und dann gehen wir wieder raus. Licht her. Okay. Der Fox McCloud schreibt: By the way, das Buch, was du vorher in deine Gichtfinger gehabt hast, ist das Buch vom Sohn, den's du im ersten Teil suchst. Das hab ich nicht gewusst. Ich mein, der Sohn ist halt sehr jung. Mit da gekommen? Ja. Aber gut, wir haben einen 3D-Drucker gefunden. Was auch noch unfassbar nützlich war, ist in dem GPS sich Notizen zu machen, wo man schon war, was das war und so weiter. Ja, fies ist, einem Blinden eine Kinokarte schenken. Böse ist, wenn's ein Stummfilm ist. Sag mal, weißt du was, machen wir Taschenlampen weg? Weißt du, was fies ist? Ach, das ist der Kevin gewesen die ganze Zeit, der da umeinander stachselt. Weißt du, was fies ist? 10 Kinder in einer Mülltonne. Weißt, was noch fieser is? Ein Kind in 10 Mülltonnen. Ja, viele verstehen diese Art Humor nicht. So, weiter geht's. Wir haben noch eine Höhle. Wie spät ist es überhaupt? Ja, freilich is schon 10 nach 10, weil's eh wurscht is. Oh, leck, der Schlitten! Wie geht der? Wie geht denn der? Kann nix machen. Wie geht der? Ich weiß nicht, wie. Ich kann nix machen. Müssen wir schnell was essen. Ist unser Fisch eigentlich noch kaputt? Nein. Oh, der Cooked Fish, der ist noch gut. Den hauen wir uns ein. Klick. Ich tu die ganze Zeit schon klicken, passiert nix. Die One donated one. Was ist noch fies, wenn ein Dicker eine Dünne dick macht und sich dann dünne macht? Oder, da hab ich jetzt kurz gebraucht zum Nachdenken. Da sitzt dann Kevin rein und ziehst du. Gut, jetzt warte, ich wirf den jetzt einmal hin. Ja, das geht natürlich nicht. Warte mal. Funktioniert nicht. Springen und klicken, endlich. Wei vor, endlich jemand mit Ahnung. Hat man als Kind auch einmal gemacht. Na, jetzt warte mal. Ich mag ja gar nicht. Mit dem Schlitten fahren wir wieder heim. Ich sag das, wie's is. Wir gehen jetzt noch schnell in die Höhle ein. Mit dem Schlitten fahren wir wieder heim, wenn's pressiert. Dann haben wir noch einen ganzen Meter zu dieser Höhle da auf, ihr seht es selber. Wir haben gesagt, wir gehen mal in diese Höhle. Vorsicht, schwarzer Humor, was hat vier Beine und einen Arm? Ein Kampfhund am Kinderspielplatz. Ja, mei, ich bin so dumm und les nur laut vor auch. Ja, mir striken se dann einen Kanal aus dem Leben, bloß weil ich Witze vorlese, den die Leute meinen. Oh, ein Reh, mehrere Rehe. Die können wir jetzt auch nicht brauchen. Zeit verschwenden, wir können mal was trinken. Ja, das ist gut für uns. Du musst auf den großen Berg nauf, das wird das Ziel fürs nächste Mal. Auf die Bergspitzen von dem großen Berg in der Mitte und mit dem Schlitten runterfahren. Wir probieren mal den Schlitten schon noch aus, aber ich mag jetzt in die Höhle rein, weil ich wissen möchte, was los ist. Wo ist denn da eigentlich dann der Unterschied? Das sind, gut, das andere, da hat jemand geschrieben, das sind die, oh ja. Okay. Was ist denn das? Ein Elektroschocker! Brudi! Fucking Jackpot, oder was möchtest du mehr im Leben? Haben wir unser Lager her, da wird gespeichert. Bauen wir unser Lager her. Gibst mir einen Stecken, den bauen wir da unten rein. Speichern. Und da grunzt schon wieder irgendwas komisch außer da unten. Ja, ich krieg's schon mit. Schauen wir mal. Ist da. Wo ist denn die Höhle? Ich hab jetzt eigentlich damit gerechnet, dass die hinterm Wasserfall ist. Oder war's das schon? Nein, da ist unser Zuhause-Lager und die Höhle wird weiter da hinten angezeigt. Ah, ich hör das unter uns. Ja, gut. Okay. Teil nehmen wir mit. So. Oh, 3D-Drucker-Schund. Was haben wir da noch? Molotow-Cocktail. Ja, wir können nichts mehr dran. Ja gut, dann rein dafür, oder? Rein dafür! Batterie wechseln. Das ist. Jetzt pass auf. Batterie wechseln ist nicht schlecht, ja. Ich weiß zwar nicht, wie man's tut. Die Batterie nehmen wir dann beim. Ist wieder voll? Ja. Da einen Haufen Tote hier drin. Okay, Konserven und Fleisch. Nehmen wir mal mit. Oh, und ein Tuch. Nein, das nehmen wir nicht. Ah, warum immer diese scheiß Höhlen-Horror-Atmosphäre? Tu mal den Pfeilbogen raus. Und wir schleichen. Ja, wir schleichen. Wo ist der Molly? Ja, das ist Leuchtfackel. Und tu mal den Molly auf 5. Molly auf 5. Schluss jetzt mit Donations. Lese ich nachher. Lese ich nachher. Donations auf 5. Du Vollidiot. Laptop zusammen und gibt Platine. War da ein Laptop? Ich hab keinen Laptop gesehen. Habt ihr da einen Laptop gesehen? Das hat aber letztes Mal schon jemand geschrieben. Ich hab da keinen Laptop gesehen, ich seh bloß einen abbissenen Haxen. So, mir gehn mal weiter. Mir gehn mal weiter. Ja, ich seh's schon. Seh's schon, seh einen Haufen Totenschädel. Mein Gott, was is denn das wieder? Ja, ich seh's schon. Ja, super. Ganz tolle Geschichte. Ja, versucht mer's ein wenig zum Exploiten. Sag ich dir, wie's is. Müssen mer's halt ein wenig trollen. Das hilft dann hier nicht. Sehr gut. Ich weiß jetzt nicht, ob ich getroffen hab. Ich weiß überhaupt nicht, ob ich triff. Ah, die kann man ablenken. Was is denn mit denen? Hab ich ihn jetzt erschlungen oder nicht? Ich hab ihn mit dem Fuß eingeschossen. Ja, ja, ich bin da, ihr kommt's noch alle her. Ich werd euch alle verarschen. So schaut's aus. So, mein Speer her. Ja, genau, genau so machen mir das. Genau so machen mir das. Kommt's noch alle her da. Ich muss dann looten. Ja, da stecken ein Haufen Pfeile drin. Das hat's überhaupt nicht interessiert, wenn ich ganz ehrlich bin. Hey, Chekhov, komm her da. Ja, die mein ich. Geh her jetzt da. Ja, komm. Komm, komm, komm. Oh, shit. Ganz schlecht. Ganz schlecht. Kruzifix. Alter, mit dem Hacke kannst du einer gleich den Schädel runterhauen. Okay. Okay, okay. Nur die Ruhe. Oh, die kann man halten, oder was? Okay. Leuchtfackeln halten auch sauber. Was hab ich jetzt da gekriegt? Nochmal schnell schauen, links unten, was krieg ich da? Ein Stückerl Haut. Mutantenrüstung collected. Was? Wie Mutantenrüstung? Die Haut kann ich als Rüstung holen, das kommt mir grad recht. Sag ich dir, was is. Wo is die Rüstung? Rüstung? Hautrüstung? Oh, da tatsächlich. Tragen. Ja, gib ihm. Alter! Mutantenrüstung, Beste! Beste Leben. Gibst du mir nur ein Energy? Jawohl. Gib mir mal ein Energy Bite. Tatsächlich. Die sind blind. Ich hab mir's schon fast gedacht, weil der in die Richtung gelaufen is, wo ich mein Stecker hingeschossen hab. Und... Ah, ja, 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 ich versteh schon. Vielleicht kann man die mit Stoaner ablenken. Werden wir außerfinden. Sag ich dir, was is, werden wir außerfinden. Sind da noch mehrere drin? Ja, da hinten is noch einer. Stopp, stopp, stopp. Leise, leise, leise. Was ich dir sagen, sollte man vielleicht einen Stoa. Jetzt haben wir nicht so viel Stoaner dabei, wir Vollidioten. Einen Stoa auf sechs legen. Weil die jetzt auch nicht recht viel ausgehalten haben, muss man auch dazu sagen. Wenn ich mich am Boden runter tue und schleich, hören sie mich dann? Einfach mal außerfinden, was die so kennen. Siehst du das, die kennen einen Scheißdreck, kennen die. Mehr Mutantenrüstung! Oh, jetzt da noch einer. Ah, geht mir ja nicht lang an. Da hinten hockt noch einer. Ja, nur die Ruhe, kriegen wir schon. Trotzdem ist die Scheißhöhle fucking creepy. Oh, da liegt Zeug, ja, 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 ja. Was haben wir da? Was haben wir da? Müssen mer mal lesen. For your information, this is what we are looking for. Okay, die suchen noch irgendeinem Barz oder noch Gold oder was auch immer das ist, keine Ahnung. Wie kann ich das jetzt weg da? Okay. Ja, gibt's da net. Ja, gibt's net. Jetzt da hinten. Da hinten dät noch einer laufen. Machen mer mal so. Mehr Mutantenrüstung anlegen, mehr gut. Hab ich gehört. Hab ich gehört. Das ist die gute Billo-Rüstung. Na, jetzt wird's erst richtig. Nimm die Lampen, was? Die kann man net nehmen, oder? Kann man die Lampen da nehmen? Nein. Kann man diese, die kann ich bloß ausschalten. Das tun mer natürlich nicht, ich bin ja nicht bescheuert. Schaut nach D-Max aus. Ja, da ist das komische, das Zeig da. Das schaut ja aus wie Katzengold. Kennt jemand Katzengold? Ich glaube, die Steiner, da ist Pyrit. Bin mir nicht ganz sicher. Ja, das ist natürlich auch immer ganz toll, wenn da nämlich Fledermaus entgegenkommen, dann heißt das für mich, da gibt's was. Ist da jetzt einer hinten, oder? Hau bloß ab mit deiner scheiß behinderten Fledermauskacke. Ist jetzt da einer hinten, oder? Jetzt da dann noch. Ach du verfickte Scheiße, was ist das denn? Nicht dein Ernst jetzt, oder? Was soll ich mit dem? Was ist denn? Was ist denn das? Zeitbomben. Steck ihm Zeitbomben ins Arschloch, was auch immer das ist! Gib ihm! Ich hab's ihm mal hingeworfen. Was passiert jetzt da? Jetzt hab ich da en Batzen, Fleischbatzen da! Aber ich hab Zeitbomben, hab ich auch. Muss man auch mal dazu sagen. Okay. Okay. Da ist der Fettsack. Was? Ah, was? Was zur Hölle war denn das wieder? Was tut denn da so? Ist da irgendjemand wütend auf mich oder haben wir da bloß wieder Soundbugs? Da liegen ein Haufen Arm und Haxen umeinander, die man essen kann. Das tun wir lieber nicht. Na gut, wir gehen mal weiter. Wir gehen mal weiter und sind leise. Da hinten steht einer. Wir schleichen mal. Ja, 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 er kommt. Ja, wenn ich mit dem Pfeilbogen schieß, dann. Hey Oma. Du kannst mich nicht hören, ich hör dich nicht, du hörst mich nicht. Kopf abdroschen! Alter, das neue Hacke ist brutal! Mehr Rüstung! Keine Arme, keine Kekse. So, wir nehmen wieder Rüstung. Immer sauber gleich anziehen. Siehst du, wie viel Rüstung das wir schon haben? Wir haben bald mehr Rüstung als Leben. Das ist natürlich stark. Bin gespannt, was da drin gibt. Die ist ja riesig, die Höhle. Da verlaufen wir uns so ein bisschen. Oh, da müssen wir uns wieder ducken, da steht einer. Ja, ist schon creepy. Brauchen wir nicht schmatzen, ist schon, weiß jetzt auch nicht. So lecker schauen die Typen auch nicht aus, oder so. Was ist mit denen? Wir sind. Ach du Scheiße. Alter, Hilfe. Seh ich das richtig? Shit. Oh shit. Woher weiß jetzt der, dass ich da bin? Ah, leck mich am Arsch, Alter! Ah, ist das ekelhaft gemacht! Fuck, Mann, wie die scheiß Finstern da übereinander springen. Ich zieh gleich alle Taut ab. Alter, wie lost spielst du, Mister Mood sagt. Mister Mood sagt. Was hätt in deiner Meinung nach, bist du zufällig der René? Weiß nicht. Ich möcht Sachen ausprobieren. Ich hab diese Mistviecher noch nie gesehen. Ich möcht wissen, wie es reagieren. Ich möcht wissen, was es Blocken bringt. Ich möcht das und das und das. Aber wie hättest denn du gemacht, René? Was hättest denn gemacht? Muzok, klär uns auf. Klär uns auf, schnell. Na, bin net der René, na, alles gut, versteh dich schon. Ach so, doch. Okay. Und zurückgerudert. Und doch gar net so lost gespielt. So, Rüstung ins Maul. Und wieder drei Klumpen aufgeklaubt. Ja, jetzt haben wir fast voll. Das ist ja Wahnsinn. Weißt du was, da gandelt mir uns nochmal Medizin ein, damit nix passiert. Gandelt dir Medizin ein. Ich hab mich übrigens auch grad vertan mit 6 und 5 ist der Molly. 5 ist der Molly. 4 ist Zündkerzen. Ja, passt schon. Oh ja, das Mistviech. Nein, net. Okay. Was tun wir mit dem Mistviech? Ich weiß es ja auch net so genau. Mal mit dem Pfeilbogen draufschießen, ne? Ich seh's nur sehr spärlich. Ja, ich hab's schon getroffen. Ich seh Pfeile schon drinstecken, aber mit ganz leise, ganz leise, ganz leise. Nein, net lang lesen. My workers are having a lot of trouble getting anywhere inside these caves in complete darkness. We need more lightning in there. It's a safety hazard. Alter, was kotzt denn der da? Lightning hazard, Christmas tree. Was tut denn der? Der kotzt da irgendwo, scheißt irgendeinen Scheiß ins Eck. Der scheiß Molotow-Cocktail, der zündt ihn halt auch net an. Lass mich, ja, warte, jetzt Moment. Moment. Und Fackeln. Was ist das? Was in Gottes Namen bist denn du? Hau halt zu! Ja, ist okay, ist okay. Ich kann mich nimmer rühren, weil man net davonschirmen kann. Super gute Geschichte. Die hauen halt, Alter, die hauen zu wie die Behinderten. Bist du bescheuert oder was? Das Mistviech bringt uns jetzt um. Jetzt kommt das auch noch daher. Kruzifix. War Molly ganz geil, aber wir wissen ja net, wie wir ihn anzünden. Doch, wissen wir schon. Jetzt sehen wir. Ah, das Mistviech killt uns. Ja, genau, das war letztes Mal schon so. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Hans, jetzt die Flammenwerfer! Das hat's vollbracht. Werden wir wohl oder übel eine Granaten brauchen. Da werden wir wohl oder übel eine Granate brauchen. Aber es ist kein Topf. Oder die Zeitbomben hinschmeißen, ja. Aber krass, wie viel mehr die Viecher aushalten wie die Blinden. Das ist krass. Nehmen wir das Ding. Wir haben ja auch Handgranaten auch noch, die kann man auch mal testen. Aber die, wenn ich auch wieder ins Eck, der scheiß Molotow macht auch keinen scheiß Schaden nicht. Warte mal. Nein, nimm halt. Das ist ja immer noch das gleiche Viech. Oh, leck! Leck mich am Arsch, Alter. Irgendwann der sägt und hört uns nicht, Alter. Den lassen wir zählen als Topf. Ja, da geht ja nix, geht ja nix Besseres wie dieser Topf, der ist einfach in Ordnung. Freunde der Sonne, ich sag euch was, ich sag euch was. Leut. Leckt mir am Arsch. Antopft is. Leck, bin ich jetzt da gekommen. Na ja, gut. Ich wollt hundertprozentig sicher gehen, dass mit dem fetten Viech mit die Zehn ist nicht zu spaßen. Halt sau viel aus. Die zwei Typen am Boden, die hab ich noch nie in meinem Leben gesehen. Die halten auch sau viel aus. Ja. It is what it is, Freunde der Sonne. Des war unser 23. Topf. Was is denn des jetzt für eine absolut geile Schei... Wart emol. Seht ihr des? Ich seh do irgendwie durch. Grafikfehler Level 1 Million. Siehst du des? Sieht ma do irgendwie durch? Moment mol. Moment emol. Mei, warum tut denn do über des scheiß Feierzeig? Moment emol. Na ja, es is halt aa ehrlich gesacht, des mein ich net. Sagt kein Mensch was. Ich mein ganz was anderes. Seht ihr, wo mir sin? Mir haben uns grad irgendwie durch die Map durchglitscht. Siehst du des? Schau mol, schau mol dabei. Ja, do sin die ganzen Totenschädel. Ich weiß nicht, wo mir, ja, jetzt sin mir do irgendwie. Kennen uns die jetzt irgendwas? Schee ausschauen tun se net, gell? Ja, kennen uns schon was. Ja, ja, mal, irgendwas is crap. Irgendwas, ja, ja. Der zählt jetzt net als Topf. Ja, ich wollt bloß was ausprobieren. Ich wollt bloß was ausprobieren. Freunde der Sonne, ich sag euch was! Schee war's. Wie schnell sin die? Es is halt 10:30. Ich hab's jetzt überhaupt net gecheckt. Ich hab's halt jetzt überhaupt net gecheckt. Aber gut. Deswegen mein ich ja, ich hab ja gesacht, wie du's aa dran magst. Ja, um Gottes Willen. Das is, ich weiß, dass es Early Access is. Und es passiert aber aa in fertige Spiele sowas. Mir war's jetzt eher drum gegangen, falls mir uns durch die Map irgendwie durchglitscht haben oder irgendwie en Map-Fehler erzeugt haben, dass mir unter oder über der Höhle umeinander laufen hätten können. Da hätt ma vielleicht einmal schauen können, was da, oh, ich wollt noch rodeln. Mister Black Creeper! Cliffhanger, gerodelt wird beim nächsten Mal. Dominik, die hab ich übersehen! Wieso hassen Amerikaner Schach? Sie haben bereits zwei Türme. Einfach schwarze Humor is einfach der beste Humor. Wenn mir den irgendwann nimmer bringen dürfen, dann bin ich raus. Sag ich, wie es is. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bevor ihr euch jetzt wieder alle schleicht, bitte auf den Like-Button drücken. Bringt am allermeisten. Vor allem, wenn ich mich in Zukunft mehr auf Streams konzentrieren möchte. Und ja, bringt es einfach am allermeisten. Herzlichen Dank dafür. Wer noch kein Abo dalassen hat, Abo dalassen, wer die Glocken noch nicht aktiviert hat, Glocken aktivieren und die ganze Scheiße, weiß der eh. Und jetzt könnt ihr euch schleichen. Schöne Grüße noch an den Nachschau-Squad, auch in den Chat hinein, damit die auch was lesen können. Weiß der eh, was ist. So, Colin! Grüß mir bitte den Kraus ei, der kriegt en Haufen Geld im Monat und is zgnickert, dass er sich den Merch kauft. Recht hat er. Kraus ei, recht hast du. Aber nur mit einem Vollbier-Squad-Uniform, mindestens T-Shirt, bist du auch im Vollbier-Squad anerkannt. Vorher natürlich nicht, is ja klar. Du gnickerter Huren! Colin, merci dir und schöne Grüß an den Kraus ei. Chicks, welches Jugendwort konnten die Franzosen vor uns? No front. Konnten oder kannten? Den check ich, um ehrlich zu sein, net, oder muss ich das Französisch aussprechen? No front. Der Next Gen schreibt, das nächste Mal gibt's ja nicht, oder? Oder irgendwann mal wieder. Na, wir haben ja immer noch nächste Woche Montag und Mittwoch, wo wir nicht wissen, was wir tun. Was tun wir nächsten Montag und Mittwoch? Nächste Woche ist übrigens wieder wie diese Woche. Am Freitag gibt's einen Stream. Ausnahmsweise am Freitag. Warum? Da kommt Resident Evil 4 raus. Ganz normal von 20 bis 22 Uhr werden wir da einmal 2 Stunden alleine streamen. Ich werde diese Dinge jetzt mitnehmen, wenn neue Spiele rauskommen, dass ich schau, dass ich die an Tag 1 streame. Ja? Um Punkt 8. Und am Freitag kommt Diablo 4 Beta, übermorgen. Da bin ich online mit dem Stream wahrscheinlich um 16:30 Uhr. Um 17 Uhr kann man auf Login drücken und dann werden wir erst mal sehen, ob's eine Warteschlange gibt oder nicht. Und dann werden wir schon sehen, ob wir reinkommen oder nicht. Wenn nicht, dann werden wir ein bisschen Plätscherschmatz machen. Vielleicht schauen wir uns ein paar Videos an zu Diablo 4, bis wir reinkommen. Oh, safe Warteschlange, ich glaub, am Freitag ist es noch nicht so schlimm. Ich glaub, es haben nicht so viele Leute vorbestellt für 90 Euro. Mit Sicherheit haben das einige getan, aber net so viel, dass eventuell die Warteschlange ausbricht wie die Hölle. Das glaub ich net. Am Freitag in einer Woche ist Open Beta. Da glaub ich schon eher. Aber da haben wir schon fertig mit Streamen. Das interessiert uns net am Freitag in einer Woche. Ja. Außerdem, selbst wenn wir Warteschlange haben, who gives a fuck? Ich hab net vorbestellt, damit ich die Beta spielen kann bis Level 25. Ich möcht einfach bloß bis Level 25 spielen, um dieses Wolfsbaby-Skin-Dings zum kriegen und einfach mal mir einen ersten Eindruck zu machen, wie es wird. Ganz einfach. Und nochmal, lasst euch net zu viel drauf ein, das ist nur eine Promo-Beta. Was glaubst denn du? Corrosa-Hate! Was ist da los? Neues Mitglied zu solch später Stunde. Herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft. Küsschen aufs Nüsschen, kriegst du die Privattröte. Pass auf. Bussi auf das Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre an den Carossa und danke für deine Mitgliedschaft. Flo, merci für den Zwickel. Kurzer Tipp aus der Metverköstigung. Wennst die Masken aufziehst, die du baut hast, haben die Viecher Schiss vor dir und weichen zurück. Und nur Fragen, kennst Hearts of Iron 4 und wenn jo, kannst du dir vorstellen, das zum Spielen im Stream? Vielleicht als Community-Zock. Ist Hearts of Iron nicht das absolute Paradox-Strategie-Ding? Na, kann ich mir nicht vorstellen. Ich kenn's, ich hab's auch und hab's ungefähr fünfmal probiert zum Spielen. Hab festgestellt, das ist die komplizierteste Scheiße, da ist Larissa Witz dagegen et cetera und hab's dann wieder bleiben lassen. Also eher nicht, leider nicht. Und mit der Masken werde ich mir merken. Aber das wird wahrscheinlich die Typen, die Blinden, nicht interessieren, wenn ich Masken aufhab, sondern bloß die draußen, die Besen, oder? Der Highlander sagt, 16:30 Uhr passt mir nicht. 4:30 tät mir eher taugen. So, wo bin ich grad stehen geblieben? Irgendwo bin ich grad stehen. Was hab ich grad für die? Es ist ja zu ganz großen Teilen eine Promo-Beta. 3 Monate vor Release ändert Blizzard da gar nichts mehr. Also wirklich fucking gar nichts mehr, außer es ist wirklich irgendwas komplett broken oder sonst irgendwas. Darum lassen sie uns auch nur bis Level 25 spielen und nicht bis, was ist ein Level Cap eigentlich? Was ist ein Level Cap? 70? 100? Ich weiß nicht. Ich hab mich noch nicht so viel damit auseinandergesetzt. Ich sag das, wie es ist. Es fängt dann an, wenn wir den Release nahe rücken. Da fängt's dann an, dass ich den ganzen Tag Videos schau und Scheiß und Klump. Ist quasi das finale Spiel, nur ohne Ingame-Shop. Noch gibt's keinen. Also ja, es gibt einen Ingame-Shop, das ist mir mittlerweile aber auch alles wurscht. Solange es kein Pay-to-Win gibt, ist mir alles, ist mir wurscht. Ganz ehrlich, die sollen den Season Battle Pass für 10 Euro von mir mit Liebe haben, wenn die alle 3 Monate eine neue Season anfangen, wo, wie soll ich sagen, wo einfach was Neues drin ist, wo eine neue Gameplay-Mechanik drin ist, so wie das Path of Exile macht. Das Species schreibt: Doch mit Maske, so eine geile Gasmaske, Steampunk-Maske. Ich hoff, dass nur kosmetische Items sind im Shop. Bis jetzt heißt's überall und wirklich auch sehr konkret, nicht irgendwie Wischiwaschi-Gelaber. Es gibt keinen Vorteil zu kaufen im Shop. Und das glaub ich ihnen ausnahmsweise. So, was wir jetzt noch schnell tun, wer braucht noch eine Kappe? Wer noch eine Vollbier-Squad-Cap braucht? Langsam aber sicher fange ich euch an wieder zu nerven, weil es ist in halbwegs absehbarer Zeit ist es soweit. Wer eine Kappe haben will, ich hab's euch da grad einer geschrieben, Cap, schreibt euch der Nightbot einen Link. Biergaware.de/cap. Da tragst du deine E-Mail-Adresse ein. Die krieg nur ich. Die kriegt nicht Bavarian Caps, die kriegt niemand, scheißegal, was weiß ich. Niemand, nur ich. Am ersten Tag bei Release kriegst du eine E-Mail von mir persönlich, dass die Kappen da sind, wo du die bei mir kaufen kannst und vor alle anderen. Wenn die dann in dem Zug weg sind, dann werd ich natürlich kein kurzes Video machen, keine Posts machen, hey, Kappe sind da. Dann sind sie halt einfach weg. Und ansonsten, und dann lösch ich deine E-Mail. Ja, ich brauch weder deinen Namen noch irgendwas, interessiert mich alles ein Scheißdreck. Ihr kriegt einmal E-Mail, dann lösch ich deine E-Mail von meinem Server, von meinem PC, von allem. Das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“ Vereinbarung. So. Wieselburger Beste! Was steht auf dem Grabstein eines Mathelehrers? Damit hat er nicht gerechnet. Ja, der ist wieder aus der Flachwitz-Ding. Wieselburger, merci dir. Der Bar Hako schreibt, eventuell nur keinen direkten Vorteil, aber vielleicht wieder Schlüssel für Loot Chest oder so, mal schauen. Glaub ich auch nicht. Es ist sehr gut bekannt eigentlich, was es in dem Shop zum Kaufen gibt. Skins. Skins und Cosmetics. Und sonst nix. Und ich glaub, es gibt einen bezahlbaren Battle Pass, da hast du dann Stufen übersprungen. Und da drin ist nichts, was dir irgendeinen Vorteil bringt, was dir irgendeine Spielmechanik bringt, irgendetwas. Nichts. Ich trau Blizzard net, was das betrifft, to be fair. Ich normal auch net, aber sie haben's schon sehr genau gesagt. Sie haben's schon sehr genau und sehr konkret gesagt, dass es das nicht geben wird. Ganz einfach. Du kannst natürlich Rüstungssets kaufen, ist eh klar, aber optische Rüstungssets, die super krass ausschauen. Und selbst da hat's schon vor langer Zeit Vergleiche gegeben mit die Rüstungssets, die du, oder optisch, die du finden kannst und die du kaufen kannst. Weil dann ist natürlich das Erste, was gesagt wird, ja, dann schauen die im Spiel voll behindert aus und die, die du kaufen kannst, voll brutal gut. Und so ist es auch nicht. Teilweise schauen die kostenlosen Sets, die du halt da farmen musst, besser aus wie die zum Kaufen. Muss ich so ehrlich sein. Trotzdem, ich bin auf deiner Seite, mir sind mal krass enttäuscht worden, was Diablo Immortal betrifft, aber wie kriegen wir da kein Mobile Game? Okay? Sollen sie mit dem Mobile Game Immortal, das sowieso nur für China konzipiert wurde, sollen sie machen, was sie wollen, es interessiert mich einen Scheißdreck, es ist unfassbar traurig. Haben sie das bei Immortal nicht auch behauptet? Nicht so konkret. Bei Immortal haben sie es gefragt. Ah, ich kann's nimmer hundertprozentig rezitieren. Da haben sie es gefragt, ob man sich halt Items kaufen kann. Dann hat er irgendwie rundrum gelabert. Na. Also in kurz jetzt, na. Und was auch stimmt, weil man kann sich keine Items kaufen und es gibt auch keine Items Loot Chests oder sonst irgendwas, sondern eben diese Gems. Und das haben sie halt einfach nur verschwiegen. Damit haben sie gelogen, ja, natürlich haben sie da gelogen. Aber ein Satz mit fünf Wörtern ungefähr, plus minus irgendwas auf Englisch. Es wird keine Ingame-Shop Sachen geben, die die stärker machen. Oder irgendwie dich beeinflussen, irgendetwas. Es wird nur kosmetischer Natur. So. Kein XP-Boost, kein Kosmet, kein gar nix. Und ich glaube, es hat ja diesen riesen, riesen, riesen Shitstorm gegeben, wie Immortal gekommen ist. Da hab ich auch mitgemacht. Da hab ich mein längstes Kruzifix gemacht jemals, letztes Jahr im Juni. Wer das noch nicht gesehen hat, viel Spaß damit. Und der Shitstorm war immens. Und die Leute, die aber Diablo Immortal spielen, der Großteil dieser Casual-Leute, die das spielen, die kriegen den Shitstorm nicht mit. Die schauen keine Gaming-Videos auf YouTube. Die schauen keine Gaming-Streamer irgendwo. Das sind irgendwelche Leute, die, ja, die halt das am Scheißhaus spielen und dann halt einmal 5 Euro für irgendwas ausgeben. So eine Leute sind das und die kriegen das nicht mit. So, wenn jetzt aber die Konsolen- und PC-Spielerschaft einen solchen Scheiß hingerotzt kriegt, die kriegen diesen Shitstorm sehr wohl mit. Und dann geht Diablo 4 so schnell den Bach runter, so schnell kann Blizzard gar nicht schauen. Da ist dann kein Idioten-Mobile-Gamer, dem du das Spiel andrehen kannst und der deinen Scheiß da kauft. Es ist ein ganz anderer Markt und das kann sich Blizzard nicht erlauben und da bin ich mir sehr sicher, dass das einfach nicht passieren wird. Und ja, ich weiß genauso wie ihr, wie viel Scheiße Blizzard die letzten 5 Jahre gebaut hat. Zuzutrauen ist ihnen alles. Ich verstehe. Ich bin ja der Gleiche. Ich mag's ja auch nicht wahrhaben. Je näher der Termin rückt, desto misstrauischer wir ich und denk mir, ah, ich kann nicht, ich lass dich nicht hypen, Alter, lass es, lass es. Ah, und dann alles, was ich seh, her und les, ist aber alles ziemlich akzeptabel. We will see. Wir werden mal übermorgen, Freitag, 16:30 Uhr geht der Stream los, dann labern wir ein bisschen, schauen wir, was los ist. Und um 5 Uhr loggen wir uns ein, wenn's geht. Und dann überzeugen wir uns selber. Wir werden bis dahin auch nicht alles sehen. Ja, wir spielen auch nur einmal am Freitag, 2, 3 Stunden einmal, mal reiniluren. Ja, nur den Rest auf Level 25, damit ich diesen Wolfsjungen-Skin krieg, den spiel ich dann selber fertig. Hoffe ich, dass ich dazukomme, weil ich am Samstag wahrscheinlich nicht da bin und am Sonntag wahrscheinlich wieder K.O. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Dominik, was ist ein umgedrehter Exorzismus? Wenn der Dämon zum Pfarrer sagt, er soll aus dem Kind rausgehen. Der Flocko Loco schreibt 2, 3 Stunden. Ja, ich werd auch länger einspulen. Ich rede jetzt vom Stream. Ja? Sofern die Warteschlange nicht schon 2, 3 Stunden dauert, dann müssen wir da ein bisschen dranhängen. Blackswell schreibt: Ich hoffe mal, dass Blizzard einfach weiß, dass es ihre letzte Chance ist. Das wäre einfach Selbstmord. Ja. Ja. Ich muss gestehen, sie haben mit Dragonflight ein sehr solides und ein wirklich brauchbares WoW-Add-on abgeliefert. Jetzt, wenn's die Scheiße mit Diablo wieder gut machen, war sehr viel geholfen für Blizzard. Und dann schauen wir mal weiter. Dann schauen wir mal weiter. So! Niemand trägt Fischerhüte außer Hipster-Trottel und Fischer. Net amal die. Was redts denn ihr da schon wieder? Is ja wurscht. Is ja wurscht, is ja wurscht. Ja gut, bei Overwatch 2 haben se auch kräftig zurückgerudert mit den Cosmetics und dem Battle Pass, ist aber immer noch Abzocke meiner Meinung nach. Ja, die Diablo-Community ist, glaub ich, nicht so angenehm wie die Overwatch-Community. Overwatch ist 7 Jahre alt. Die Community, die Diablo spielt, ist 96 bis heit. Ja, kenne mer bald davon schmatzen, dass sie 30 Johr alt ist. Ja, 25 Johr alt. Die Firma kannst trotzdem in der Pfeifen rauchen, ein Fail jagt den nächsten. Das ist richtig. Aber der Fail ist erst mal gestoppt seit Dragonflight. Sag ich dir, was ist. Und jeder, der's nicht gespielt hat, schmatzt nicht. Tja, dann tät ich jetzt sagen, jetzt ist 10:45, haben wir sowieso schon wieder sauber zu lang überzogen. Ich bedanke mich vielmals fürs Zuschauen. Like nicht vergessen auf dem YouTube-Video. Twitch, OMG, Like da lassen. Hab ich irgendjemanden in die Donations übersehen in kürzerer Zeit? Ich hoffe nicht. Falls doch, tut mir leid. Heit hätt's gar nicht so überhand genommen. Glaub ich zumindest. Oder? Heit war nicht so krass wie die letzten drei Mal schon wieder. Ich weiß nicht, was da wieder los war. Naja, weiß ich nicht. So. Kinder, schleichen Sie sich in das Bett hinein. Vielen Dank fürs Zuschauen. Hat's mal Kuppel ausgedroschen, wo das herkommt, weiß ich nicht. Danke für die ganzen Donations. Danke an alle neue Mitglieder. Nochmal die extra Tröte dafür. Und jetzt schleicht euch ins Bett hin. Triple F für die Moderatoren. Ab in den Chat. Hashtag Schödrapse. Hashtag LSD Legolas, haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Und Hashtag Triple F. Und jetzt schleicht euch. Dankeschön fürs Zuschauen. Nicht vergessen, Freitag 16:30 Uhr. Ich werd's im Discord ankündigen, per YouTube ankündigen. Stream läuft wie immer, YouTube und Stream gleichzeitig. So, und jetzt schleicht euch. Howdy! Hab ich die Ehre.